76 ist das Allerwichtigste. Halt! An diesem wunderschönen Montag. Es ist ein wunderschöner Montag, denn er ist nahezu beendet. Habe, meine Damen und Herren, an diesem wunderschönen Montag. So, hammer alle wach? War ich laut genua? Ja, nein, doch, vielleicht, doch. Geht auf Twitch aa was. Geht da auf Twitch aa irgendwas. Ich weiß net, ich seh nix. Warum geht da nix? Ich weiß net. Kruzifix, ich glaub, dass es wurscht is. Und warum is da eigentlich alles so riesengroß, dass ich nix mehr seh? Da schau hi, da schau hi. So, tränen mer die Augen schon direkt vor lauter Umenanderhusten. Erst einmal, habe die Ehre an den Herrn Mut, an den Herrn Faschingbauer, an den Herrn Baumgartner, an den Keks, an den Leigin, an den Hans, an den Lucke, an den Dielet, an die Martina, an die Michaela, an den WHM, an den Kilian, an den Inno-Wolf, an den Michael Gruber, an den Coffee Addict, an den Lucke, an Schwarz Semi. Was? Schwarz Amsel, Schwarz Amsel, Schwarz Semi hätt ich lustiger gefunden. Ich persönlich jetzt so. Der Herr Grottenthaler, der Herr Eberhard, der Herr Wugi, der Herr Conny, der Herr Victoria, der Flo, vergelt's Gott für den Euro. Hey, das hat sich gereimt, über Reime. Hashtag Reimemonster, Bitch. An den Herrn Eichinger, an den Christian, an den Herrn Mut nochmal, an den Herrn Liebl, an den Herrn Schieber, an die Laura, an den Freibier-Fan, an den Spruck-Schick 90, kann ich net ausschmatzen. Kann ich net ausschmatzen, ich weiß net, was du möchtest von mir, weiß ich net. Ja, weiß ich net. An den Julian, an die Schwarz Semi schon wieder. Herr Stefan, Schnacksel, en Euro, vergelt's Gott. Ja, was hab ich dir, servus, du, ich hab ich dritt übrigens de Birger. So, geht jetzt das schon wieder los, ja. Langsam, weiß ich net. Herr Gerwin, vergelt's Gott für den Zwickel. Hab ich dritt. Was hammer da noch? An den Meatsman, du schon wieder. Du schon wieder. Geleck, Kruzifix. So, wir haben jetzt 2 Minuten 30 da, verdient hammer 14 Euro, können wir wieder ausschalten. Habe die Ehre. Mister Meatsman, vergelt's Gott, weißt du eh, wie's is. Jetzt hört's bitte heut einmal ausnahmsweise auf, einmal mit die ganzen 10er und 20er umeinander zu schmeißen. Das war einmal. Herr Petersen, grüß dich. Vergelt's Gott für den Zwickel. Wen hammer da noch? An Elias, an den Titan, den Hannes, den Vincent, den Flo, den Fabian, den Bencraft, die Selina, den Boiling Mikkel, keine Ahnung, was das heißen soll, Farmcrafter, den Kilian, den Darth Talion, den Herrn Bauer, den Agrafen. Weißt du eh, wie's is. Wisst ihr was? Grüß Gott alle miteinander. Ich bin der Birger. Es freut mich narrisch, dass wieder, was weiß ich, wie viel schalten denn überhaupt ein? 634 Leute sind wir instant nach 3 Minuten. Ja, mir wird das leider Gottes nimmer in meinem Programm angezeigt, wie viele Leute das zuschauen. Das ärgert mich ein bissel, muss ich sagen. Das müssen wir heut ein wenig umbauen. Warte mal, das müssen wir heut ein wenig umbauen. Wenn wir das da ein bissel kleiner machen, so, das ist gut, das ist gut, das ist gut. Und wenn wir das da abkoppeln, jetzt pass einmal Obacht, du. Ja, war totaler Schmarrn, wenn wir das nicht hinkriegen. Jetzt pass einmal Obacht, du. So, dann machen wir so. Machen wir so und dann sehen wir's trotzdem nicht. Jetzt pass auf. Nein, ich seh nix, nein, ich seh nix. Moment einmal. Hey, ich muss da grad ein wenig umeinander tandeln, weil ich mir eigentlich gewünscht hab, dass er, Herr Spock, du kannst der Laura zu mir sagen. Birger, hau rein. Was hast du denn bei dem Namen gedacht? Laura, sag einmal ehrlich, vergelt's Gott für den Zwickel 29 an der Stelle. Was hast du denn beim Sprockchick 90 gedacht? Weiß ich nicht. Aber ich sag jetzt einfach mal, du bist 29. Die Soldering Pam schmeißt auch schon wieder mit dem 10er umeinander. Kruzifix, habe dritt. Birgit 80. Was, Birgit 80? Weiß ich, was? Was? Habe dort Birgit, Schätz, i hoff, heit konn ma wieder ad Hosen schnitzeln. Des is äuwe so schee warm, sich die Lippen leckendes Gesicht, Raute Spendenaufruf fürs neie. Nein, nix, ich brauch kein neues Headset, mein Headset is pfennig gut. Pfennig gut. Alex, vergelt's Gott für den Zwickel, grad vom Faschingumzug kommen, jetzt den Birger anschauen. Wie kannst denn du nach dem Faschingsumzug noch was singen? Dann kann der Faschingsumzug nicht so gut gewesen sein. Du musst ja hier mit 24 Promille im Bett drin liegen. Und alles falsch beim. Alle Wänd, vier im, du stellst dich jetzt ins Zimmer. Stellst dich ins Zimmer, steckst deinen Finger hinter und drehst dich die ganze Zeit falsch im Kreis. Das war sicher lustig. Ah, nein! Herr Alpha! Vergelt's Gott für den Euro 76. Der wieder da. Der Alpha, der ist da. Habe dritt, Birger, alles fit? Ja, alles fit. Vergelt's Gott für den Euro 76. Allerdings bereue ich schon wieder ein bissel, dass wir Dead Space auspackt haben. Aber ist gut. Mister Bavarian! Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbrtt-Squad. Merci, merci, merci. Einmal in den Chat bitte. Ihr wisst, was das heißt. Ab in den Chat damit, mit einem Kruzifix, ich kann schon wieder nix lesen. Kruzifix, Leit. Jakob, vergelt's Gott für den Euro. So, wo hammer jetzt stehen geblieben? Bei mir wird schon wieder alles falsch angezeigt. Keine Ahnung. Irgendwie ist da alles kaputt. Irgendwie ist alles kaputt. Weiß ich nicht, was da los ist. Jede Woch wird's irgendwie schlimmer. Mir wird weder angezeigt, wie viel Leit das zuschauen, noch, ist doch eh scheißegal. Und wenn bloß fünf zuschauen, hört's halt jetzt auf. Leit, bitte, ohne Scheiß, jeden Tag dasselbe. Das muss doch irgendwann einmal aufhören. Andy, vergelt's Gott für deinen 15er. Dere Birgi, wie geht's da? Blendend. Noch. Wie geht's mir? Blendend. Vergelt's Gott für deine 15 Euro. Mit ner halbi en Birger anschauen. Ja, das ist der Plan. Ist ja gut jetzt. Huber Andi, hammer's jetzt beieinander? Hammer jetzt alles beieinander? Habe dritten Morgen frei, Alter, saufen während dem Livestream. Ja, was darfst du sonst während dem Livestream? Hoffentlich nicht schleudern. Das war irgendwie hochgradig fragwürdig. Erst einmal Special Greets an alle meine Twitch-Zuschauer. Das sind derzeit 62. Das werden auch irgendwie von jetzt mal mehr. Der Vollbierbur ist jetzt im Vollbier-Squad. Wer hätte das gedacht? Ab in den Chat, Leit, mit einem Habe dritt, Herr Vollbierbur. Ihr wisst eh, was zum tun ist. Jedes Mitglied wird ganz, ganz herzlich begrüßt mit einem Habe dritt in dem Chat. Hashtag Eskalation. Hashtag Habe dritt, Mister Vollbierbur. So. Wo hammer jetzt eigentlich? Wo hammer jetzt eigentlich? So, ich dät noch gern ein bissel was verzählen. Und zwar, so, Subnautica hammer wieder weggeschoben. Ja, Subnautica ist einfach zu viel Gefarme. Naromix, vergelt's Gott für den Zwickel, bist wirklich ein Guter, mach weiter so. Merci, Mister Naromix, ich geb mir Mühe. Ich gebe mir Mühe. So. Subnautica hammer wieder weggeschoben. Warum? Das ist einfach zu viel Gefarme, da han einfach zu viel. Ja, ist ja gut jetzt! Herr Meier! Herr Meier! Split! Merci für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad! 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 Mister Chat, ihr wisst, was das heißt. Habe dritt! Mister Gabriel! So. Subnautica weg. Zu viel Gefarme. Da han einfach zu viele träge Stellen drin. Ja, das nehmen wir mal, das packeln wir mal wieder aus für so Lückenfüller. Ja, wenn wir mal dazwischen nicht wissen, was wir zocken sollen, hab ich ja gestern eine Umfrage gestartet. Wer das nicht mitgekriegt hat, das war in dieser Community-Funktion. Und da hab ich gefragt, hey, ich hab da mal drei Spiele ausgesucht. Und da hätt ma nämlich Dead Space, Soma und Remothered. Und hab da eine Abstimmung eingemacht. Und tja, wer hätte das gedacht? Mit 81 % bei knapp 3000 Stimmen hat Dead Space gewonnen. Zweiter Platz ist Soma mit, glaub, so 11, 12 %, bin mir nicht ganz sicher. Und den Rest hat dann Remothered gekriegt. Ich geh mal schwer davon aus, weil halt einfach Dead Space jeder kennt. Ja, ich kenn's auch. Und jetzt hab ich's 11 Jahre lang, das Spiel ist von 2008 oder von 2009, bin mir nicht ganz sicher. 11 Jahre hab ich's jetzt geschafft, dass ich das Spiel nicht angelangt. Es hat einen Grund, warum ich das nicht angelangt hab. Und deswegen war mir schon ziemlich klar, dass es wahrscheinlich Dead Space wird. So, ich hab vorher auch schon mal kurz hineingezockt. Ja, das war Leberkas bevorzuge. Was ist denn das für ein Name? Alter, Alter! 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 Ich hab zu, ja, das glaub ich auch. Alter. I hob ZFUI Geld. Mister Andy, Mister Leberkas-Bevorzuger. Erstens, Mister Leberkas-Bevorzuger, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Ab in den Chat mit einem Habe dritt, Herr Leberkas-Bevorzuger. Mister Oberlandler Geilbüffi, arbeitet da, habe die Ehre, I'm back, I'm me too. Andy, das war jetzt grad ein 50er. Ja? 15 plus 35, kann in meiner Welt 50 Euro. Jetzt mal ganz im Ernst, weißt, Herr Glas-Chiller oder weiß ich nicht wie, der Gechillte, hört's auf, ich dät gern was erzählen. Leute, bitte, bitte, vergelt's Gott, danke, danke, danke. Wir wollten eigentlich anfangen nach 10 Minuten, der Gechillte schreibt, Dere Birger, wie läuft's beim Renovieren? Ich weiß, was renovieren ist, da mir daheim auch grad, glaub ich, hab ich grad gelesen. So, jetzt nochmal zum Andy, gleich zum Renovieren. Merci, Leute. Es langt jetzt schon wieder, wir haben die 10 Minuten Puffer, da könnt's da was möcht's, das ist mir völlig wurscht. Aber ein 50er ist einfach zu viel. Ich sag's in jedem Stream, weil in jedem Stream einer dabei ist, der mit einem scheiß 50er daherkommt. Also jetzt mal allen Ernstes. Die eine Seite, das Engelchen auf meiner Schulter sagt natürlich, voll geil, merci. Geht's geiler? Ich glaub nicht. Ich sitz da, spiel Computer, hab Spaß dabei und krieg ein Geld dafür, ja? Auf gut Deutsch gesagt. Aber 50 verschissene Euro ist einfach zu viel! Vanessa! Dere Birger, du Weißwurscht Zerwergler, ich bin's, Wanni. Wanni, vergelt's Gott für den Zwickel 29 und habe dritt, ich bin's, der Birger. Weißt, ich lass mir das, ich hab's lang nicht verstanden, diese ganze Streaming-Geschichte und so weiter, wenn man andere Streamer mal zuschaut, die kriegen auch hier Donations dort und so weiter. Hab lang gebraucht, bis ich das verstanden hab, dass das irgendwie dazugehört, ja. Mal en Euro, mal en Zwickel, vielleicht einmal en Fünfer, ja. Ist alles cool. Das ist alles verkraftbar, ja. Da stirbt keiner, aber mit einem 50er. Alexandra, keine Schicht, Birger Hardcore suchten. Was ist das? Leit, ohne Scheiß. Vielen herzlichen Dank. Ich kann net mehr sagen, aber ich weiß net, wie ich das noch mehr erzählen soll, wie dermaßen zwider dass mir das ist, wenn jemand mit einem 50er rumwirft. Bin erstaunt über mich selber, dass ich so einen Ton kann. Ja, das ist gut, das ist gut. Ton ist gut. So! Feuerwehr, du bist, bitte, bitte, bitte. Herr Feuerwehr 55! Du warst doch schon Mitglied. Ich kenn mich nimmer aus. Ist mir wurscht. Herr Feuerwehr zu 55. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Mir fangen wir jetzt mit Dead Space an. Einmal hab ich dritt. Herr Feuerwehr, Feuerwehr Sepp, Eder van der Heim ist auch wieder da. I'm back in black. Kennst mich noch? Herr Eder van der Heim, Herr Eder van der Heim, na freilich kenn ich einen noch. Es sind ja immer die selben üblichen Verdächtigen, die mit so viel Geld umeinander schmeißen, als wär alles wurscht. Oder ist, so, haben wir's jetzt. Ja, jetzt sind wir 12 Minuten da, wir haben schon 1,5 Minuten überzogen. Wir fangen heute an mit Dead Space. Was ist Dead Space? Ich sag jetzt einmal, ich hab's auch noch nicht gespielt, aber ich kenn natürlich ein paar Videos und so. Dead Space ist, was ist Dead Space? Keine Ahnung. Schauen wir's uns an, dann sehen wir's schon. Starte das verdammte Spiel. Weil, heute hab ich schon wieder mal vergessen, dass ich das Spiel vorher start, bevor wir anfangen. Und warum hängt da das Dach von der Kamera rein? Das tät mich interessieren. Ja, müssen wir da hier so. Schöner Ton, schöner. Herr Mut! Ob wir da noch zum Zocken können? Ja, wir können schon noch zum, ist ja gut jetzt, not a Smurf in seriously. Was ist blau, geil und hat einen Schraubenschlüssel, was? Einen Schraubenschlüsselhintern. Was? Mister Smurf, das versteh ich nicht. Das versteh ich nicht. Das versteh ich, aber ich kann nicht. Benjamin Attenberger. Dere Birger, Saufspiel jetzt mal, wenn's dich erschreckst, einen kurzen für uns zu. Da kann man vielleicht ein Dings tun. Ja, das werden wir sehen. Allerdings, ja, ist ja jetzt gut, Leute, ich möcht spielen! Fix Mari! 17 Mal in die Muschel geschissen! Er leckt's wieder am Arsch. Oh, der Herr Sharkbite, der lebt auch noch! Hab ich da gehört, du willst noch mehr? Kann man mal machen, D. Schnaunsen. Danke. So, Dead Space. Wo ist's denn? Da ist's. Los geht's, Kinder, los geht's. So, Horrorspiel. So, ein bissel ein Problem hab ich. Herr Hirsi, Hirsi, vergelt's Gott. Vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft und jetzt haut's rein und hört's endlich auf. Guzifix. Merci, ab in den Chat. Hab ich dritt, Mister Hirsi. So, wir fangen mal an. Spiel, neues Spiel. Schwierigkeitsgrad, nein, schwer tun wir uns nicht an. Einfach aber auch nicht, haben wir auch keine Oberpussys. Spielen wir auf Mittel. Und jetzt passt's bitte schon einmal im Vorspann auf, damit wir einmal in dem Spiel wissen, um was das geht. Ja, ist ja gut. Bin wieder am Start. Ja, ich hab's schon gesehen. Mein Gott, das gibt's doch nicht. Ich kann den Namen nicht lesen. Irgendwas mit G. G, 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 gelber Stern. Was ist das für ein Symbol? Ah, geh, leckt's mir am Arsch. Kruzifix. Anderster, vergelt's Gott, immer die gleichen, Prost. Ja, immer die gleichen. Jetzt passt da auf. Kruzifix, 5 Sekunden zum Einhalten. 5 Sekunden! Ich kann doch jetzt schon nimmer. Ich sag's euch, wie's ist, ich bin zu faul zum Lesen. Ist mir scheißegal, was da steht. Ist mir scheißegal. I'm not smurfing. Hintern. Ich bin's. Ich wünschte, ich könnte mit dir reden. Es tut mir alles so schrecklich leid. Ich wünschte, ich könnte mit irgendjemandem reden. Alles bricht zusammen. Es ist kaum zu glauben, was hier vor sich geht. Danke. Wurscht, sei doch merci. So ein kleines Ding. Ich reagier nimmer. Das war jetzt irgendeine Nachricht von irgendeiner Tussi, die irgendwas gesagt hat, ich hab keine Ahnung. Ist mir auch scheißegal. Keine Sorge, wir sind fast da. Und sobald wir an Bord sind, kannst du sicher nach ihr sehen. Also, was mir gleich einmal auffällt, ist, dass die Grafik natürlich ein bissel, die ist halt 10 Jahre alt, ja? Das muss man halt jetzt mal nehmen damit. Was passiert denn eigentlich, wenn ich außertapp? Ja, wenn ich außertapp, bleibt das Spiel stehen. So. Gehen wir jetzt, oh. Der ganze Ärger wegen dem Felsbrocken. Der ganze Ärger wegen einem Felsbrocken. Ich glaub, die einzigen zwei Felsbrocken, die ich seh, Glaubt man den Experten, gibt es auf Aegis VII massig Gold, Kobalt, Silizium, Osmium. Und wo ist sie jetzt? Ah, da. Wir haben Sichtkontakt. Das ist also die Ishimura. Das sind die Felsbrocken, meine Freunde. Diese Felsbrocken sind dafür verantwortlich, dass schon wieder alles kaputt ist. Seiner Klasse. Und scheinbar waren sie schon fleißig. Warum ist denn alles dunkel? Man sieht nicht ein einziges Licht. Corporal, bringen Sie uns weiter rein und rufen Sie sie. Stockfinster is, ich seh aa ka Licht. Keine Ahnung. Da is die Sonn vor uns und die blendet uns grad das Augenlicht aus der Fresse. Aber sonst seh ich ka Licht. Hier spricht das Notfallteam der USG. Schau dir mal die Depp schon wieder an. Schau dir die Depp an. Bam, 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 bam. Ach, Kinder. Sie müssen das Signal verstärken wegen des Energieproblems. Ja, wissen wir. Signal verstärkt. Mr. Desoldering, Mr. Desoldering, stop it, stop it. Danke, aber stop it. Ich habe noch nie von einem kompletten Kommunikationsausfall auf einem der Dinger gehört. Bei 1000 Leuten an Bord müsste doch irgendjemand sein Handy nehmen und... Ja, wenn wir in den Weltraum fliegen, wissen wir natürlich alle, dass wir alle unser Handy dabei haben. Was ist das? Das iPhone 620 nämlich. Ein defektes Array, wie wir erwartet haben. Ich tippe auf ein Problem mit dem Encoder. Bringen Sie uns da runter, dann kümmere ich mich mit Isaac darum. Dürfte nicht länger dauern als 48 Stunden. Sie haben die Lady gehört. Bringen Sie uns rein. Mal sehen, was wir tun können. Gravitationsstrahl aktiviert. Freunde der Sonne, nein. Nein. Seriously not. Seriously not. Seriously not, mein Freund. Also, seriously not! Alter! Mister Augenkrebs, ja, is gut. Schnauze! Ich mach jetzt Donations. Also, wie habt ihr en Vollschlag, Leute? Ohne Scheiß. Habt ihr den, also, abgesehen davon, dass ich hoffe, dass du die 100 Euro wieder zurückziehst, beziehungsweise sind ja 150, möchtest mich du verarschen? Möchtest mich du verarschen? Ganz ehrlich, jetzt geh ich her und schick's dir zurück, weil das ja wohl ein Witz ist. So. So. Aufgepasst. Das ist wohl wirklich ein Witz, mein Freund. Ganz ehrlich, ich lass mir schon was eingehen, ohne Scheiß. Ich lass mir schon was eingehen. Aber ein Hund, nein. Nein. Das ist eine Eins mit zwei Nullen, wie der Herr Max 510 schreibt. Nein. Just no. So. Wo ist die Donation? Ab wann seh ich die Donation? Kannst vergessen. Kannst vergessen. Kannst du vergessen, Alter. Kannst vergessen. Sag das, was ist. Ich seh's aber auch nicht. Entweder war's ein Fake oder ich seh's erst ein bissel später. Das kannst du vergessen, die schick ich dir wieder zurück. Aber sowas von schick ich dir die zurück. Das kannst du so vergessen. Das spinnst du! Was ist denn los mit euch? Was ist denn los mit euch? Warum? Warum? Ich sitz einfach nur da und spiel Computer. Das geht doch nicht. Das geht doch nicht. Ich sag nix mehr. Bittschön. Bittschön, spielen wir jetzt. Ich kann's nicht zurückschicken, weil's bei mir in der Aktivitätenprotokoll noch nicht drinsteht. Ich sag's euch ganz ehrlich, ich krieg en scheiß Schlaganfall. Ich bin jetzt 18 Minuten da und hab von euch, wenn ich das jetzt alles zusammenrechne, wahrscheinlich über 200 Euro gekriegt. So, wir haben's euch, ich weiß nicht. Ich weiß nicht, was ich da dazu sagen soll. Was stimmt denn nicht mit euch? Spielen wir jetzt, bittschön. Automatisches Andockmanöver eingeleitet. Verfluchte Scheiße. Sir, die Andockprobe. Was ist los? Wir sind ab vom Kurs. Wir rammen die Hülle. Fahren Sie die Schilde hoch. Ihr Traktorstrahl ist defekt. Unser Raumschiff geht grad kaputt. Oh, doch nicht. Sind Sie irre? Sofort abbrechen! Nein! Wir können es reinschaffen. Corporal, ich kann es auch reinschaffen. Ich kann es reinschaffen. Das Feld ist zu stark. Es geht ja schon wieder gut los. Es geht ja schon wieder gut los. Copy! Ich hör halt nix. Ich hör halt nix. Ich hör halt nix, Leute. Ich hör halt nix. Sind alle okay? Sind alle okay? Was zum Henker haben Sie sich dabei gedacht? Wollten Sie uns alle umbringen? Ich hab soeben Ihren Arsch gerettet, Miss Daniels. Hätten wir das Manöver bei der Distanz abgebrochen, wären wir direkt in die Ishimura gekracht. Kommen Sie also wieder runter und dann an die Arbeit. Du bist immer so alt, wie du dich fühlst. Der Portbooster reagiert nicht. Und wir haben den Autopiloten mitsamt Kommunikation verloren. Wird eine Weile dauern, das zu reparieren. Organisieren wir uns noch ein paar Helfer im Besatzungsraum. Halt still, Isaac. Ich synchronisiere gerade alle Rigs mit dem Schiff. Okay, fertig. Okay. Alles ist topfit. Also, wir haben immer noch einen Job zu erledigen. Es geht los. Hammer's jetzt? Oh, ich schau so badass aus. Herr Leffler, vergeht's gut. Du wirst gleich sowas von sterben. Ja, toll. Ja, toll. Also, um das jetzt einmal zusammenzufassen. Aufgabe hinzugefügt. Des do sin mir. Mir schauen fucking badass aus. Oh mein Gott, sin mir badass. Gut, dass ich do mei Kamera davor hab. Das ist natürlich wichtig. Und gut, dass mei Sound ist so laut, dass ich mich dotschrei. So, das Spiel hat ein bissel Probleme mit neuer Grafik und neuen Auflösungen. Deswegen, mei Maus fahrt rum wie a Vollgasnarrische und ich muss V-Sync einschalten und lauter so en Scheiß, sonst geht nämlich da gar nichts. Und das Spiel hat Bugs und was weiß ich was alles. Deswegen, der Erste, der umeinander schreit, ich birge dei Aim, du bist wie behindert, ne? Weiß ich net, dann leck mich am Arsch! Das ist mal das Erste. Das Zweite, Audio, mach mal ein Breckerl leiser. Da kriegst du einen totalen Schlaganfall. Ich hör mich net einmal selber. Ich hör mich net einmal selber. Was ist da? Hans 535! Kauf da Muni davor, du wirst es brauchen. Ah, okay, verstehe. Kauf da Munition davor, du wirst es brauchen. Okay. Also, unser Raumschiff ist zu so einer Bergbaustation geflogen. Ist jetzt offensichtlich abgestürzt oder was auch immer, was da passiert ist. Wir haben es ja nicht mitgekriegt, weil irgendwelche Vollgasnarrischen mit Hunderter umeinander schmeißen. So. Das Menü ist geil gemacht. Bewegung. Durch Rennen bewegen Sie sich schneller. Da mein ich, war der Sherlock schon wieder am Werk. Durch Rennen bewege ich mich schneller. Mister Bavarian, vergelt's Gott für den Euro. WASD, da gehen wir umeinander, umsehen, rennen, ja, ich weiß schon. So, ich geb's ja zu, bis daher hab ich schon gespielt, weil ich's ausprobiert hab, ob es geht. Sie haben nicht die Verbindung zum Podbooster verloren, Sie haben den Podbooster verloren. Ja, ich hab den Podbooster verloren, weil ich dir die ganze Zeit auf die Depp schauen hab müssen, du Kretin! Du Kretin! So, jetzt du, Gottes Willen. Boiling Michael! Boiling Michael is my nickname. Ja. Horizontal! Guter Name. Ich schätze, hier ist nirgendwo mehr Saft. Isaac, gehen Sie da rüber und hacken Sie die Türsteuerung. Ich brauch kein Headset. Ich brauche kein Headset. So. Aktionstaste. Suchen Sie das blaue Holo. Was? Suchen Sie blaue Hologramme, die Sie aktivieren können. Schalter benutzen, Türen öffnen. E, freigeschaltet, blau verschlossen Ding. Ja gut, das hätt mir jetzt a Depp aa sagen können. Da, druck auf W. Mach auf, mach auf. Ja, super. Ist schon wieder stockfinster. Das ist wichtig. Es ist immer gut, wenn's stockfinster ist. So, also wir kommen jetzt quasi da grad an der Station an. Concordance Extraction Corporation, welcome aboard. Die schauen aber hochmotiviert aus, die Leute. Hochmotiviert. Wir schauen super badass aus. Sieht aus, als wären sie ziemlich in Eile gewesen. Was ist denn los mit dir? Andy! Drin sollte Sicherheitspersonal sein. Schon wieder dasselbe Andy. Ja, sollte. Gibst jetzt du mir Ruhe? Hier ist keine Menschenseele. Mister Andy, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Bitte einmal in den Chat, habe drückt, Mister Vollbier-Squad. Isaac, loggen Sie sich ein und sehen Sie nach, was ich tun kann. Kendra, so, gehen wir jetzt mal Sie bringen den Aufzug wieder zum Laufen. Geht nicht. Wir haben keinen Saft. Dann leiten Sie die verdammte Energie um! Hören Sie, wenn wir alle zusammenarbeiten, kommen wir schneller hinter diese Sache. Kommen Sie, Isaac. Wir bringen das Computerdisplay online. Aufgaben. Mit dem Lokalisierungssystem finden Sie Ihr nächstes Einsatzziel. Lokalisierer B, Kartenbildschirm M, Aufgabenbildschirm J. Schauen wir doch mal. J. Das ist so scheiß laut, Alter. Dem Sicherheitsteam folgen, grün hammer, Hangartür öffnen hammer, Sicherheitskonsole aktivieren. Wir müssen mal eine Sicherheitskonsole aktivieren. Das werden wir ja denne schon zusammenkriegen. Wie schaut Map aus? Mister Bavarian, vergelt's Gott für den Zwickel, er braucht kein Headset, sondern eher neue Hosen. Ja, noch nicht. Oh, okay, das Menü ist cool gemacht. Da kannst du sagen, was du magst, das Menü ist cool gemacht. Auf X und Y kann man da reinzoomen, okay, und auf E sieht man die Routen. Okay. So wirklich erkennen tu ich da nix, aber da werden wir uns dann im Laufe der Zeit schon zurechtfinden damit. Und auf B, warte mal, wir machen das zu. Und auf B sehen wir, wo wir hielaufen müssen. Ja, ja, easy, Alter, easy. Easy. Das Einzige, meine Maus ist so verfickt schwammig, das ist fast nicht auszuhalten. Also, wir müssen da rein. Ah ja. Hauptsach, da is schon a Batzen Blut am Bodn. Das is das Allerwichtigste. A Batzen Blut am Bodn, wenn da ka Batzen Blut am Bodn is, dann macht das alles keinen Sinn. Macht das alles keinen Sinn, ne? Definitiv Smurfing. Wusste gar nicht, dass in Dead Space die Alpen zu sehen sind. Jetzt hab ich erst gecheckt, was du meinst. Merci für den Euro. So. Is ja gut jetzt, Leit. Domi, dere. So. Nicht so laut. Aufgabe erfüllt. Aufgabe erfüllt. Sie ist ganz schön ramponiert. Ja, Leit, vielleicht sollt ihr euch das da herinnen mal anschauen, da liegt a Batzen Blut am Bodn. Ich mein, ich mag ja nix sagen, aber a Batzen Blut am Bodn is net normal. Da, wo ich herkomm. Ah ja, toll. Ja, ganz toll. Was zum Teufel? Ich hab nicht mehr Waffen. Die automatische Quarantäne muss ausgelöst worden sein, als das Filtersystem wieder angesprungen ist. Also ganz locker bleiben. Ganz locker bleiben. Was war das? Haben Sie das? Ich bin mir nicht sicher. Was zum Teufel? Scheiße, irgendwas ist hier mit uns im Raum. Dasi Junior, merci dir. Grüß dich, meine guten Freunde. Toll. Was soll ich jetzt tun? Komm schon. Ja. Gehen wir da noch nicht rein. Oder? Aufgabe hinzugefügt. Okay, das geht halt, das dauert. What? Ich hab nicht mehr Waffen, wo soll ich hin? Ich hör überhaupt nix, ich hör nur Schäberei. Ja, ja, da gehen rein. Ah! Holy shit, Alter! Okay. Ja, das bist du. Hau ab! Spirit! Geil, Biffy, merci. Merci. Oh, von die Trampjäger bin ich schon fertig. Was, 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 was? Ich kenn mich grad überhaupt nicht. Was ist denn grad passiert? Alter, was ist denn grad passiert? Was ist denn grad passiert? Kruzifix. Okay. Also das Spiel fackelt nicht lang offensichtlich. Ja, toll. Da hinten liegt der Tote. Ja, ganz, ganz große Nummer. Ich sag dir, wir müssen da um. Hab aber irgendwie das Gefühl. Was ist denn das? Das blinkt komisch, da kann man mit Sicherheit irgendwas tun. Da ist er. Kann man irgendwas tun? Inventar. Scheiß aufs Inventar. Was schreiben dort Leute schon wieder? 50er übersehen, möchtest mich du verarschen? Was für Leute, ohne Scheiß jetzt? Wer schmeißt denn da schon wieder mit 50er und 100er umeinander? Leute, hört jetzt einmal auf! Was ist los mit euch? Wer war denn das wieder? Wer war denn das jetzt wieder? Wer war denn das jetzt wieder? Leute, ich kann nicht 40 Sachen gleichzeitig tun. Hört halt endlich bitte auf, mit so viel Geld umeinander zu schmeißen. Da zirkt es, also. Wer war denn das jetzt wieder? Muss ich jetzt da wieder nachschauen? Birger, made my day. Geldgeile, Hashtag geldgeile Wichser. Ja, aber ich kann doch auch nichts dafür. Ich stell mich doch nicht her und schrei, gib mir einen Hunderter. Oder ich hör auf. Muss ich jetzt wirklich nachschauen? Ich seh's fei nicht. Ich seh das nicht. Wieso sehen ich das nicht? Weil, entweder, ich hoff für euch, dass ihr die Scheiße wieder zurückzieht, weil das ja wohl ein Witz ist. Weil das wohl wahrscheinlich ein Witz ist, Leute. Das kannst nicht bringen. Das kannst nicht bringen. Ludwig Bruckmeier, irgendwie gibt's immer einen, der was von locker bleiben sagt. Bevor er einfach, ja, das stimmt. Das stimmt. Das ist der Quotensepp. Das ist der Quotensepp, der dann sagt, weißt du schon, der sagt so, ja, ja, alles chillig, und dann wird ihm der Schädel überblasen. Alter, Leute, hört's jetzt bloß auf. Was war denn das jetzt wieder? Was war denn das jetzt wieder, was jetzt da einblendet worden ist und dann hat sich's wieder ausblendet? Was, haben sie euch alle, weiß ich nicht, was ist denn los mit euch? Was ist denn los mit euch? Wo muss ich denn jetzt da nachschauen? Wo muss ich denn jetzt da nachschauen, was das war? Der Mister Andy, nein, nein, lass ich nicht sein. Jetzt weiß ich auch, warum ich's dir nicht zurückschicken kann. Weil du's mit der Kreditkarte schickst. Du Mistmatz! Ich kann's dir nicht, also hör halt jetzt bitte auf, Alter. Du kannst nicht deine Kreditkarte, jetzt mal ohne Witz, also jetzt mal ohne Scheiß, ohne Witz, wenn jetzt nochmal ein 50er oder ein 100er kommt, hör ich auf der Stelle auf zum Streamen, weil das ein Witz ist. Ich kann nämlich nichts dagegen tun. So, Freunde der Sonne. Jetzt mal ein serious Wort. Es sind über 1100 Leute da, die zuschauen, und 110 auf Twitch. Leute, ich lass mir ohne Scheiß was eingehen. 1 Euro en Zwickel, ja? Da stirbt keiner, das tut keinem weh. Net einmal, wenn du Hartz-IVler bist, ja? Net einmal dann tut der Euro weh. Dennoch sag ich natürlich ein riesengroßes Danke. Aber Alter, du kannst net mit 200 Euro umeinander werfen, das geht net. Das geht net. Ohne Scheiß, das geht nicht. Ich weiß auch net, was ich dagegen tun soll. Ich sag das ganz ehrlich, aber das ist mir einfach sauber zu krass zuwider. Das geht net. Du kannst mir, das geht net. Ja? Das geht nicht. Ich weiß net, was ich anders sagen soll damit. Das kannst net machen. Ende der Geschichte. Hey, für 200 Euro, da geh ich, weiß ich net, da geh ich 10 Mal geil zum Essen. Da geh ich 10 Mal ins Steakhouse und kauf mir Rinderfilet, ess das Geilste, dass ich nimmer weiß, ob ich vier oder 40 Mal in die Hosen spritzen soll. Und net mir. Mister Andy. Mister Andy. I'm fucking serious. Ich weiß net, was ich sagen soll. Aber bitte, bitte hör jetzt auf damit. Jetzt weiß ich auch, nochmal, weil die Leute schreiben so noch dazu, ja, zeig her, wenn du es zurückschickst. Ich tät schon herzeigen, aber ich werd den Teufel tun und euch mein PayPal-Konto zeigen, ja? Weil das tut keiner. Wenn, dann zeig ich euch die E-Mail oder was weiß ich, die kommt, wenn ich's zurück, aber ich kann's net zurückschicken, weil's die Mistmatz mit einer Kreditkarten schickt. Ich lass mir schon was eingehen, Leute, ohne Scheiß. Es ist alles cool. Es war schon zu viel in der letzten Zeit, aber das, Mister Andy, ist krass. Ich weiß net, was ich sagen soll. Natürlich herzlichen, herzlichen Dank, aber bitte hör jetzt für die nächsten 12 Monate mindestens mal auf. Okay? Können wir das mal? Abgesehen davon macht diese massive Spenderei massivst einen Stream kaputt. Ich bin schon kurz davor, dass es mich so nervt, aber ich war halt auch, so muss man vielleicht auch verstehen, ich war halt auch Vollidiot, wenn ich's ausschalt, ja? Auf gut Deutsch gesagt. Gott sei Dank, dass ich immer sehr ehrlich bin, wenn ich was sag. Kein Streamer schaltet seine Donations aus, das macht niemand. Es kriegt aber gefühlt irgendwie auch keiner, wie soll ich sagen, so viel Donations, hab ich das Gefühl, wie ich. Warum ist denn das bei mir bloß so? Ich versteh's nicht. Ich versteh nicht. Da wenn ich, weiß ich nicht, wenn ich irgendjemandem anderen zuschaue, einem Tanzverbot als Beispiel zum Beispiel, dem schau ich 5 Minuten zu, dann kriegt er vielleicht einmal 10 Euro. Ja, dem schauen aber 5000 Leute zu und mehr. Ich sitz jetzt seit 30 Minuten da und hab, glaub ich, 500 Euro gekriegt von euch. Oder 300, ich weiß, ist ja völlig wurscht. Das ist, wie soll ich sagen? Das ist ja nimmer lustig. Also, keine Ahnung. Ich sitz da und denk mir so, keine Ahnung, eigentlich soll ich die Flickflacks machen. Ich muss irgendwie, keine Ahnung, die Show muss irgendwie noch krasser werden. Aber ich weiß langsam nimmer, was ich noch tun soll. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Das ist mir massiv zuwider. Bitte hört's auf mit diesen fetten Beträgen. Das ist einfach zu krass. Es geht nicht, okay? Das geht nicht. Ist jetzt bitte Ruhe. Bitte! Bitte! So. Weil da so ein paar Leute schreiben, wie der Gin Tonic zum Beispiel, wo ist denn jetzt ein Limit? Ja, du Oberschlauberger. Dann kommt er daher und macht aus 200 Euro 10 mal 10 Euro oder 10 mal 20 Euro. Und dann haben wir den ganzen Tag den Donation Sound da herin. Der Schneepflug schreibt richtig: Danke, Merkel! So. Bitte. Bitte. Bitte, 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 bitte. Nochmal, ich lass mir einiges eingehen. Es ist alles in Ordnung. 1 Euro, ein Zwickel oder vielleicht einmal ein Fünfer. Oder wenn's total eskaliert, dann ja, dann nimmst du einen Zehner und dafür halt ich die nächsten 4 Monate mein Maul. Ist alles cool, aber du kannst doch nicht mit 200 Euro umeinander werfen. Was ist denn das? Ich schwör's dir, ich friss meine Tastatur. Leute, und schreibt's nicht, nix von Limit setzen. Was soll denn Limit setzen für einen Sinn haben? Dann kommen die Leute daher und spenden 20 mal 20 Euro. Was soll das für einen Sinn haben? Ihr Oberschlaubis! Kruzifix jetzt! Das macht mich richtig grantig, ja? Welchen Menschen auf der Welt, was eigentlich soll ich da sitzen und soll mich freuen wie ein Schnitzel? Stattdessen hab ich ein schlechtes Gewissen und schrei umeinander, weil's mich nervt. Da! So, kann man mir jetzt bitte Dead Space spielen, für das, was wir heut eigentlich alle gekommen sind? Alle 1200, 1300 Leute, die grad zuschauen. Kann man das jetzt machen? Eine drei men! So, meine Damen und Herren, das Rad. Okay? Ist die Nachricht jetzt angekommen? Weiter geht's. Dead Space. Jetzt. Wo ist denn jetzt das Spiel hin? Ja, möchte ich aber auch hoffen. So, fortsetzen. Oh, das is so laut. Wieso is das so laut? Ich hör mich net amal selber, Alter. Audio. Sprachlautstärke, mach mal da die Hälfte, Alter. Ich hör überhaupt nix. Es is immer noch genauso laut wie vorher! Was hat denn er für a Problem da am Boden? Was habts jetzt net verstanden an dem, was ich grad gesagt hab? Herr Geibiffy, vergeht's gut. Das war machbar von mir gewandt, ja. Hey, Schnauze jetzt, ohne Scheiß. Kruzifix, ich pass jetzt nimmer auf. Oh, Plasma Cutter. Den nehmen wir mit. Waffen. Zielen Sie auf die Gliedmaßen von Feinden, um zusätzlichen Schaden zuzufügen. Verstehe. Was haben wir da? Nahkampf. Im Nahkampf können Sie Feinde wegstoßen, um schneller zu entkommen. Schlagen. Was hab ich jetzt da? Hab ich jetzt den Schreibtisch zusammendroschen, oder was? Leertaste aufstapeln. Leck, Alter, is das der Hulk? Was passiert denn, wenn man dem sauber eine aufisst? So, wichtige Information für alle, die net 18 sind, die hörn jetzt raus. Gameplay, merci für den Zwickel. Servus, wie geht's? Dritt, mir geht's blendend. Ich bin grad a bissel im Rage-Modus, aber sonst. Tastatur fressen. Nein, lieber net, die brauch ich noch. So, was haben wir jetzt da? Nahkampf, ja, haben wir schon. Was kann man jetzt da machen? Kann man den hauen? Nein, nein, kann man nicht. Ah ja. Wo bist denn? Nein, die Kamera schon wieder. Hans! Service. Service. Merci für den Fünfer. Hört's jetzt auf, Leute, bitte. Was kann man mit denen da tun? Kann man die Dinger zusammen? Ah, die kann man zusammen. Ha, hab ich doch gesagt, dass man mit denen Kisten irgendwas tun kann. Plasmaenergie. Für was is Plasmaenergie? Schauen wir gleich mal ins Inventar. Plasmaenergie. Munition für den Plasma-Cutter. Das is wahrscheinlich das Ding, was wir grad gekriegt haben. Mir fällt grad auf, dass da jemand die ganze Zeit an diese Tür klopft. Ich bin mir bloß nicht sicher, ob ich die aufmachen mag. So. Das belohnen. Okay, mit rechts visieren wir an. Und dann kann man das da so hin und her drehen. Ja. So, also das heißt jetzt quasi, also meine Maus ist so schwammig, wer sich über mein Aim beschwert, der kann, weiß ich nicht, der soll einen Leberkäskrapfen fressen. So. Herr Beuling, Michael, vergeht's gut. Viecher zerstückeln und dann draufdappen. Das ist ein guter Tipp. Das ist ein guter Tipp, das werden wir machen. Hört's jetzt auf. Servus, Ilva, die Donation war vom Matze. Servus, Birger, die Donation war vom Massi Junior, grüß die Birger und am Massi Junior, dem Suffkopf. Merci, Tassi, merci, Masi, merci, Mizi, wisst ihr eh, jetzt gebt's a Ruhe. So. Das hat mich so verdächtig angeschaut, da hat man reinschießen müssen. Geöffnet. So, warum glaub ich, springt mir jetzt was an? Okay. Lieber nochmal nachdrehen! Nochmal nachdrehen! Du Zerpimmelte, du! Fett, ekliges Mistviech! Mister Gameplay, vergeht's für den Euro. Was haben wir da? Credits! 1200 Credits. Für was wir auf einer scheiß Bergstation Credits brauchen, das weiß der Teufel. Wenn jetzt da nochmal einer daherkommt, dann. Servus! Die Physik ist geil. Spinnst du ein wenig, oder was? Aussehen! Was? Du brauchst kein Autoschlüssel. Mein Gott, Alter, mein. Soll ich irgendwas zeigen? Schau jetzt sofort da rein! Du Mistmatz! Das nächste Mal steh ich auf und brich das Gnack. Das nächste Mal steh ich auf und brich das Gnack! Versteckt sie sich, kommt hinten einer, ich hör nix, und dann wirft's mir das Ding auf. Ihr zwei! Kruzifix. Kruzifix. Des, wenn's nochmal dut, schneid ich ihr den Kopf ab. Schneid ich ihr den Kopf ab. So. Mir haben Puls 500. Puls 500, Leit. Puls 500. Drücken wir sicherheitshalber mal auf B. Okay. Immer im Zweifelsfall, junger Peregrine Took, immer der Nase nach. Geöffnet. Gesundheit. Sammeln Sie Erste-Hilfe-Pakete zur Erhöhung der Gesundheitsanzeige. Mister Gameplay, vergelt's Gott für den Euro. Gesundheitsanzeige, ach, des is in meinem Rücken drin. Also des da in meinem Bugel, des da, des is quasi mei Lebensanzeige. Des is cool gemacht. Also die ganze Menüführung und so weiter, da hätten sich die neie Spiele von jetzt einmal sauber was abschauen können. So mit diesem HUD, des wo da so, wie nennt man des? Weiß ich nicht. Wie nennt man des? So hologrammmäßig, des wo da irgendwo rauskommt oder so. Des is cool. So. Herr Bruckmeier, vergelt's Gott, des Gschaue grad is mir en Zwickel wert. Gesundheitstaste, Q. Was kann die Gesundheitstaste? Weiß ich nicht. Is egal. Wahrscheinlich ein Medikit nehmen oder so. Medipack klein. E aufheben. Des nehmen wir mit. So ein Medipack. Du, des hat noch nie gschadt. So. Oh, was war da? Da war was. Da war was. Was is des? Audiolog. Hier spricht Benson. Alle mal herhören. Sie benutzen die Lüftungsschächte. So bewegen Sie sich durch das Schiff. Bleibt weg von den... Achtung! Zurück! Zurück! Jetzt hört's dann endlich auf. Servus am Biergrün, haben wir grad narrisch geschmeidige Idee für das Zockmaster. Alter, die Musik! Herr Geibiffi, vergelt's Gott für den Fünfer. Hört's halt jetzt, wenn Nervenheilanstalt, wenn die Biergrün fragen muss, dann dürft ihr auch... Isaac? Isaac! Gott, kaum zu glauben, dass du es geschafft hast. Ich bin der Isaac. Isaac. My name Isaac. Da waren noch mehr auf dem Weg hierher. Sind Sie okay? Mehr was? Was zum Henker sind das für Dinger? Ist das die Crew? Schreien Sie nicht so. Was immer es ist, die sind nicht zum Plaudern hier. Und die Hälfte der Türen ist wegen der Quarantäne verriegelt. Quarantäne. Wir müssen jetzt zur Brücke, aber dafür müssen wir erst das Monorail-System reparieren. Sie sind doch irre, Hammond. Sie werden uns alle umbringen. Wenn Sie auf mich hören, werde ich Sie hier rausbringen. Also, was ist jetzt mit der Monorail? Monorail. Die Platine ist durchgeschmort, aber im Wartungssektor sollten wir Ersatz finden. Der Tunnel wird außerdem von einer defekten Monorail blockiert, die repariert werden muss. Monorail, überall Monorail. Her mit der Monorail. Alles ist auf der anderen Seite der Quarantäne. Wir kommen nicht hin. Nein, wir nicht. Aber Sie. Isaac, wenn ich auf der Brücke bin, sollte ich Zugriff auf die Personalakten haben. Reparieren Sie die Monorail, dann helfe ich Ihnen, Nicole zu finden. Des war so klar, dass ich wieder gehen muss und muss irgendwelche Scheiße richten, bloß weil's ihr zu blöd seid. Ihr Zigeuner. Karte. Nutzen Sie... Ich kann nicht richtig sprechen, ne? Ich kann nicht richtig sprechen, ne? Herr Schwarzfischer, vergelt's Gott. Birgerlove, Moneyboy, vergelt's Gott für den Euro. Is ja gut jetzt. Nutzen Sie den Kartenbildschirm, um Einsatzziele und wichtige Orte zu checken. Zu checken. Mann, jetzt hört's halt endlich auf! Button, Karte, M. Aufgabe ändern, E. Okay, M. So, des is also quasi die Karte. Was war denn des wieder für ein Spackenscheiß? Mei, ohne Scheiß jetzt, was is denn los? Du darfst halt auf der Couch schlafen. Ja, ich schlaf sowieso auf der Couch, weil die schnarcht wie ein 90-Jähriger. Des, wenn's wieder hört, dann schluckt's mir wieder. So. Mir haben ja quasi der grüne Pfeil, müssen wir da. Ja, die Karten is schon cool gemacht. Des erinnert mich ein bissel an des neie Doom. Der Weg is gar nicht mal so unweit. Ja? Und diese komischen Fotoapparate, was is der Fotoapparat? Weiß ich nicht. Werden wir rausfinden. Aber da is in unserem Raum ja auch so ein Fotoapparat. Ja, okay. Ich pass jetzt einfach nimmer auf. Merci, Herr Geibiffi. So, wie kriegen wir des weg da? Ah, des is ein Fotoapparat. Speicherstation. Okay, so eine Speicherstation, die schadt mit Sicherheit nicht. Na, Speicherstation, Zuckerl. Da, allein schon, der Mauszeiger, der fahrt so krass umeinander, seht ihr des in dem Bildschirm? Ich triff nicht einmal den Button da, weil des Ding ja so krass umeinander fahrt. Krieg ich wieder einen Schlaganfall. Hier, speichern, annehmen. Da, wie soll ich den kleinen Button treffen? Spinnst du ein wenig, oder was? Vor allem, wenn mehr wie ein Viech daherkommt, bin ich sowieso hin. So, haben wir jetzt gespeichert, ja? Wo müssen wir hin? Ja, ja. Okay, gibt's da was? Monorail anfordern. Offline. Platine fehlt. Ja, die müssen ma mir richten. Okay, oh, leck, da is e Zeitung gelegen. Was da? Ah, da hammer schon wieder, da schau hi, da schau hi, da schau hi. Depp von der Mumu hammer da mindestens. Und was steht drauf? Was steht da drauf? Ich kann's net lesen. Kann's net lesen. Interstellar Snorf. Snort? Snort, was soll das heißen? Kann ich net mal lesen auf der Zeitung da. Interstellar, ich tät sagen, interstellare Depp. Interstellare Depp sin gut. Die nemmer. Du, die nemm ich mit. Die nemm ich mit, da kenn ich nix. Was is das? Kann das was? Oh. Ah, da kann ma aufmachen. Alles, was blinkt, is irgendwie gut. Alles, was blinkt, nemme ma mit. Ah, und die sagen quasi, was blau is, is off, was rot is, is zu. Das is schon mal nice to know. Kann das da was? Kannst du was? Kannst du was? Na, kannst net. Gut. Oh, das kann vielleicht noch was. Schau hi. Was is das? Credits, jawohl. Und da hammer noch irgend so e Station gehabt. Was is das da? Platine benötigt. Platine, Platine, was denn für e Platine? Ich weiß net, von was du schmatzt. Warum hängt eigentlich mein Chat schon wieder? Ich weiß net, is doch eh wurscht. Is doch alles wurscht. Fortsetzen, ja. Fortsetzen, ja. So, weiter geht's. Gar net lang umeinander kassen. Mach die Tür auf. Jetzt werden Monster zerpimmelt. Monster zerpimmeln. Hello, Sir. My name Birger. Ah, da vorn schon wieder irgendwelche Schatten. Verpiss dich. Verpiss dich. Ich bin ein Herr Reisinger, vergessen Sie wieder 5, der Fotoapparat ist der Speicherpunkt. Ist der Speicherpunkt. Habe die Ehre. Merci für die Info. Hab ich grad rausgefunden. Vergeht's gut. So, was hammer da? Stirb! Bitch! Mir ham a Visage gespielt. Mir ham a abgehärtet, Leit. Fehlt ja mir überhaupt nix. Hammer en Schell aber drei mit. Da, was hat er, was is das? Is das sein Arschloch? Was is das? Was is das da? Warte mal, da, da an seiner Schulter. Was is das? Was is das? Weiß ich net. So schaut dein Arschloch aus, wenn du 40 Weißbier gesoffen hast. So, weiter geht's. Schon wieder speichern. Schon wieder speichern. Speichern ma nochmal, is doch scheißegal. Müssen ma da überhaupt hin? Ich hab doch keine Ahnung. Müssen ma gar net hin. Ha! So. Also müssen ma auf alle Fälle irgendeine Platine finden. So viel hammer schon mal rausgefunden. Okay? Und wenn jetzt da irgendwo die fetten Viecher daherkommen, Alter, wie soll ich denn ich da zielen in dem Ding? Wie soll ich denn ich da zielen mit der Maus? Alter. Steigen wir sicherheitshalber mal drauf. Domi, vergelt's Gott für den Fünfer. Der grüne Wand. Unten rechts im Void a Geodreieck. Ah, das Geodreieck is aber net schlecht. Das Geodreieck is da, damit ma immer im perfekten rechten Winkel die Monster die Gliedmaßen runnerschießen. Jetzt warte mal, wo müssen wir? So, jetzt is aber besser. Jetzt is besser. Geodreieck is weg. Domi, vergelt's Gott für die Information. Gute Information. So. Kann das das Spiel? Neotext, vergelt's Gott. Vergelt's Gott. Vergelt's Gott, geht's gut, geht's gut. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Hammer's jetzt bald beinand. Vergelt's Gott, ab in den Chat. Habe dritt, Mister Neotext, und vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Zielen Sie auf die Gliedmaßen, zerstückeln Sie sie. Das sollte funktionieren. Zerstückeln. Wenn Sie Gegnern Gliedmaßen abtrennen, sparen Sie Munition und bewirken mehr Schaden. Trennen Sie Gliedmaßen ab, um Gegner schnell zu töten. Zerstückeln Sie Gegner, um sie zu verlangsamen. Jetzt nochmal, ganz wichtig, an alle, die net 18 sin, die sin jetzt raus. Okay? Ich möcht's bloß gesagt haben, wie irgendwie in alle Spiele, die wir spielen. Wenn mir schon erklärt wird, wie's Zerstückeln geht, dann ist das wirklich hochgradig fragwürdig. Muss ich sagen. So, also die Mistviecher benutzen offensichtlich die Lüftungsschächte. Ah, was ist das für Ton? Feuerwehr Voivod, grüße bitte den Angelverein Erlmühle. Grüße an den Angelverein Erlmühle. Ich hab grad andere Probleme als den Angelverein Erlmühle. Das gefällt mir gar net da. Lauf einfach. Was ist das? Was ist das? Was haben wir denn? Stase. Stase verlangsamt schnelle Objekte und Feinde. Zielmodus, Schießen auf C, Stase-Packs schauen so aus. Okay, was soll ich damit? Die Tür scheint nicht zu funktionieren, Isaac. Versuch mal das Stasemodul, das du gerade aufgehoben hast. Herr Spawny, vergelt's Gott für den Euro. Wenn dei Mama wie Buchstaben austauscht, Kind mit viel Fantasie Gliedmaßen. Oh, was tut das? Oh, Alter! Kreusel! Mister Kreusel, Mister Kreusel, vergelt's Gott für dei Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Schreibt's einmal in den Chat rein. Für den Mister Kreusel, hab ich dort. So. Jetzt chillt's mal Basis. Das is Stasi-Modul-Dingszeig, ja. Stasi-Modul, Speicherstation, die nehmen wir. Speichert, an jeder Station wird gespeichert. Wir speichern like a boss, oder? Speichern like a boss, Enter, ja, ja, speichern like a boss, Leute. Speichern like a boss. Und dann schauen wir mal, wo wir hin müssen. Okay, da müssen wir hin. Oh, nicht gut. Gefällt mir nicht. Gefällt mir nicht. Nein, gefällt mir nicht. Wir gehen einfach durch, wir haben brutal. Wir haben brutal. Dein Stasemodul sollte dir bei dem Armmechanismus helfen. Setzen Sie Stase ein, um Objekte. Was? Setzen Sie Stase ein, um Objekte was? Is ja gut jetzt. Jacob, vergelt's Gott für den Euro. Was ist da? Kralle gelöst. Aktivieren. Kralle befestigt. Okay. Kralle befestigt. Okay. Ich hab zwar keine Ahnung, was die Kralle so tut, aber zu. Du Wichsgriffe-Viech! Wichsgriffe-Viech! Dann immer gleich lang umeinander. Schneid dir deinen fotzengroben Schädel runter. Kruzifix. Können die Typen eigentlich aufstehen? Weiß ich nicht. Steigen wir lieber mal auf den Kopf drauf. Da, alles her damit. Haben wir da Credits? Ja, Credits. Holy shit! Du meinst, der eine Schock, okay. Okay, Dead Space, okay. Okay. Okay, Dead Space. Habe verstanden. Da kommen fünf Jumpscares hintereinander. Habe verstanden. Und wer stößt mir auf, Alter? Ich stöß der Zombie. Was soll man die Muse über sagen? Okay, Waggon 8 ist kaputt. Wir haben ihn zwar ins Depot geschafft, aber jetzt ist der Verlader hinüber. Ich brauche hier unten sofort ein Stasemodul. Wenn wir das Scheißding nicht von den Schienen kriegen, wird es das ganze System lahmlegen. Was soll mir diese Audiolog jetzt sagen? Hey, Alter. Mist. Also, weil es war ein ziemlich toller Bait. Ja, da hinten liegen zwei Teile und da haben zwei Löcher in der Wand. Obwohl, waren die vorher schon da? Hey, weh, da kommt noch eins raus. I fucking dare you. I fucking dare you, bitch! Was ist denn jetzt passiert? Warum hat's mich nicht? Jetzt hat's mich einfach rausgehauen, weiß ich nicht. Was hat denn das Ding für ein Problem? Was ist das? Stase, Stase-Station. Ich kenn bloß eine Stasi-Station. Herr Niedermeier! Herr Niedermeier, vergelt's Gott für dei Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Bitte einmal in den Chat hinein, habe Mister Niedermeier. Hans! Vergelt's Gott für den Euro. Ich kann's leider nicht lesen. So, wir haben jetzt die Stasi-Station aktiviert. Was heißt das? Ich weiß nicht, was soll das jetzt? Verstehe. Kralle gelöst. Fehlfunktion. Haltekrallen manuell anbringen, um Reparaturen zu beginnen. Ja, hab ich doch grad. Hallo, was soll das? Was soll das? Was soll das? Ich versteh nicht. Schreibt's mir bitte in den Chat, was ich da tun muss, bevor ich da wieder 100 Jahre lang brauch. Aber ich hab doch die Stasi-Ding-Bum. Ich glaub, ich hab's verstanden. Warte mal. Defekter Monorail-Waggon wird ersetzt. Bitte warten. geschafft. Die Monorail hat das gesamte System blockiert. Wenn du den Computer wieder online hast, kannst du die Monorail aus dem Kontrollraum rufen. Je schneller, desto besser. Ich höre da draußen was rumkriechen. Ich find so, ich find. Waggonersetzung abgeschlossen. Wie geil die Viecher übereinanner haut, schee. Ah! Ah! Spacko! Was ist das? Energieknoten. Energieknoten erhalten. Ich hab absolut überhaupt keine Ahnung, was ma mit dem Energieknoten deren. Aber, liebe Map, was sagst du, wo ma hin müssen? Okay. Also diese blauen Teile auf der Karten, die ma da sehen, sind offensichtlich so Stasemodule. Mister Rio, vergelt's Gott für den Zwickel. Bin aa da, hab ich denn was verpasst? Ja, weiß ich nicht. Ein bissel was schon. Weiß ich nicht. Dann müssen ma quasi wieder zurück. Oh, da müssen ma jetzt aber weit. Holy shit, müssen ma da weit. Ja gut, hilft eh nicht. Hilft eh nicht. Ich seh die schon graben da oben. Ich seh die schon graben da oben. Ja, ja. Was genau soll das? Was soll das? Das gefällt mir nicht. Das gefällt mir nicht. Erst einmal speichern. Speichern ist immer gut. Immer gut. Feuerwehr, foi, foi. Grüß bitte. Jetzt hört's auf, ich grüß überhaupt keinen mehr. Ich grüß alle. Ha! Hopp die. Ich grüß alle. Ich grüß sogar an Sepp Meier. Und an Kaiser und was weiß ich wen noch alles. So, da müssen ma aussehen. Da müssen ma aussehen. Leut, langsam aber sicher, da müssen ma auch, die Viecher bleiben sogar liegen, da schau hin. Da schau. Ich triff mit der Maus nix! Alter, was geht denn mit dir? Du hast keinen Kopf mehr, Viech! Alter, han das arschige Drecksviecher! Wie is mit dir, wo der Hammer? Herr Bernie, vergelt's Gott für den Zwickel. Ich hoff, dass Dead Space genauso gut wird. So, erst einmal zerstückeln! Der gibt mir die asozialen Viecher, auch wenn die Grafik jetzt nicht so brutal ist, aber schau dir die Viecher an. Hey, solang der Kopf da noch dran ist, der mir nicht weiter. Jetzt laufen die da wieder davon. Was soll denn das? Was soll denn das? Wer designt denn solche Viecher? Was geht denn in die Köpp von die Leut vor, die solche Viecher machen? Das tät mich interessieren. Das tät mich interessieren. Jetzt ist er runter. Das mögen wir. So. Wo ist er da überhaupt hin? Keine Ahnung. Isaac, ich habe mich ins Sicherheitssystem des Decks gehackt. Es hat etwas gedauert, aber ich konnte die Tür zum Wartungssektor öffnen. Die Platine sollte irgendwo da drin sein. Isaac, wir brauchen noch die Platine für den Monorail-Computer. Sie ist im Wartungssektor. Was? Monorail? Her mit dem Monorail. Monorail hier, Monorail da. Wie wär's denn einfach, wenn wir die scheiß Monorail einfach anzünden und wieder wegfliegen? Wie wär's denn? Weiß nicht. Lass mal nach, lieber Spacken. Wo müssen wir hin? Okay. Da waren wir schon. Los geht's! Los geht's! Automated Cargo Track, da nehmen wir gleich mal an. Sprint! Sprinten, meine Damen und Herren. Ja, erst mal speichern. Immer speichern, wenn wir an so einem Ding haben. Immer speichern, das schadet nie. Speichern ist gut für uns. Speichern schadet nicht. So. Ja, da blitzt. Das schaut doch schon wieder nach Bait aus. Ich soll doch das Teil. Hier spricht Benson von der Monorail-Technik. Monorail schon wieder. Smith hat einen umgelegt. Es hat keinen Zweck, auf ihren Körper zu schießen. Ihr müsst die Gliedmaßen abschneiden. Schnappt euch einen Cutter oder sowas und dann zerlegt sie. Was Das hammer uns doch schon mal angehört, oder? Schießt ihnen die Gliedmaßen ab, bla bla bla. Ja, das ist mir schon klar. Wenn ich mit der Maus irgendwie zielen kann, dann schon. Jetzt muss ich mal kurz was ausprobieren, Leute. Jetzt muss ich mal kurz was ausprobieren. Optionen. Grafik. Wenn ich den V-Sync-Scheiß da ausmach. Ja, so. Ja, dann kann ich mit meiner Maus, dann triff ich was. Mister CHB1RK0. Vergelt's Gott für deine 2 Schweizer Franken und Special Greets an die Schweiz. Falls mehrere Schweizer zuschauen, dann habe die Ehre an meine zweiten Lieblingsnachbarn. A halbe, was, a halbe Querfrisch? A halbe Querfrisch. Die kenn ich leider net. Aber, weißt was, ich kauf mir en Gustl davon. Ist das ein Deal? Wenn das ein Deal ist, dann sag ich, vergelt's Gott. So. Und jetzt fahr ich mit der Maus umeinander wie ein Narrischer und sie bewegt sich kein scheiß Schorß mehr. Also irgendwie hat das Spiel Probleme mit hohe Auflösungen und hohe Dinger. Jetzt muss ich da hier auf Anschlag machen, annehmen und dann triff ich gar nix mehr. Schau mal hier, wie da der Mauszeiger umeinander fahrt. Ich rühr meine Maus fast gar net. So, und so. So, da triffst du überhaupt nix. Also das ist ein sehr, sehr Kass, ganz ehrlich. Sehr Kass. Das ist ein sehr Kass. Tu mir da jetzt ganz runter. Ja, Mouse Sensitivity, ja, annehmen, hey, ich triff wieder einen Button. Grafik, V-Sync ein. Also was das für einen Sinn hat, das weiß der Teufel, ich weiß net. Das ist mir aber auch wurscht. Naja, dann trifft man halt nix, dann ist es umso lustiger. So, Aufzug, Druck. Fahr zu, fahr zu. So. Isaac? Kendra hier. Offenbar ist die Tür zum Lagerraum verschlossen. Es sollte im Wartungssektor aber einen Schlüssel dafür geben. Ja, natürlich müssen wir noch schnell in den Wartungssektor. Aufgabe inaktiv. Wie? Aufgabe inaktiv. So, jetzt sind wir also mit. Hier müssen wir uns in die Aufgaben checken, okay? Platine finden. Können wir nicht, weil wieder irgendwo irgendwas zugesperrt ist. Finden Sie den Schlüssel im Wartungssektor. Die Platine ist in einem Lagerraum eingeschlossen. Der passende Schlüssel sollte irgendwo im Wartungssektor zu finden sein. So, wie weit müssen wir da? Lass mich raten, einmal quer durch die ganze Station. Die Karten ist auch ein bissl gar beschissen. Geradeaus, oben, her und dann rechts. Okay, also schaut da natürlich nach links. Ist doch wurscht. Ist wurscht, wir laufen einfach dem blauen Strich nach. Was an, mehr brauchen wir nicht. Was ist da los? Servus! Spackenviech! Schnipp, schnapp, Köpfchen ab. Ah, die Musik ist zwar schon greislich gemacht. Man bedenke, das Spiel ist 10 oder 11 Jahre alt. Du kriegst zwar schon ein kleines Vieh, gell? Was tut denn da so? Wieso fliegt denn da so ein Stückel von dem Viech umeinander? Und ich meine, da lauft einer. Mister Preis! Komm, das ist gar nicht mal so unlecker, mein Gott. Der ist gar nicht mal so unlecker. Screen or it didn't happen. Alter, was geht denn? Verpiss dich doch! Haben wir's jetzt? Ich bin immer so hochkonzentriert, wenn die Drecksviecher daherkommen, da kenn ich mir keinen Stecker nicht aus. Kruzifix. Was ist denn das da? Was ist das? Ha, hör auf! Lord Zwiebel, vergelt's Gott für den Dreier. Ich muss aufs Häusl, habe die Ehre, und das ist sein Arschloch. Das ist sein Arschloch, das ist richtig. Was ist das da am Boden? Lass mich raten, wenn ich drauf schieße, explodiert's. Ja, toll. Tolle Information. Wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Okay. Ist ja gut, hör nicht einmal. Haust zusammen, das Geschwerl. Zerpimmelt! Freunde der Sonne, ich zerpimmel euch! Was denn jetzt wieder? Kopf ab, Bitch! Und es lebt immer noch ohne Kopf. Ohne Kopf und Füß! Alter, das asoziale Scheißvieh. Mister DM Productions, hi, Petersilie. Ah, das ist ja wirklich ein alter Witz. Alter Witz, das. Ja, was tut denn da so? Wo müssen wir denn hin? Jetzt hau mal ab von da. Sollen mir jetzt in Ruhe lassen, die Scheißviecher. Mister Grey Fox, vergiss nicht, zwickl dere Biere kannst du mit dem Controller spielen. Doch, kannt ich schon, aber der Controller ist einfach kacke. Zielen mit dem Controller, nicht in diesem Leben. Haben wir jetzt wieder? Haben wir da schon was zerpimmelt? In Gottes Namen, 30 oder da is alles so laut! Ich schwör's dir, ich zerpimmel euch alle von Arsch bis Hirn. Is ja gut jetzt, Herr Leffler. Nimm ein Medipack. Was, ich nimm ein Medipack? Oh, Medipack. Ich hab einmal zwei genommen. Danke für den Tipp. Ich hab vergessen, dass das da unser Lebensleisten ist. Hab ich einfach vergessen. Da hinten liegt schon wieder so offensichtlich irgendein Teil. Lieber noch einmal nachdrehen. Wo müssen wir denn eigentlich hin? Alter, sag mal, hören die Viecher auch jemals auf? Das ist vielleicht schon ganz schön brutal, das Spiel. Kruzifix, Alter. Haben wir schon richtig? Ich weiß überhaupt nicht, was wir da tun überhaupt. Warum tu ich, warum, warum, warum? Raid vergelt's Gott für den Zwickel und Pommes! Okay, ich seh schon, das ist dauerhaft sehr anstrengend, das Spiel. Ich seh's schon kommen. Wo müssen wir hin? Okay, da liegt wieder so ein Explosionsteil, verpimmeln wir uns. Laufen wir einfach. Meter machen, Leute. Meter machen. Meter machen. So, an der Stelle fällt mir mal noch was ganz was anderes ein. Was ganz was anderes fällt mir ein. An dieser Stelle, wie jedes Mal nach einer guten Stunde, Special Greets und Special Merci an euch alle fürs Zuschauen. Wenn euch gefällt, was ihr da seht, dann drückt's doch da unten einmal auf den Daumen nach oben. Tät mich narrisch freuen. Und hey, der kostet nicht einmal was. Der kostet nicht einmal was, ja? Da musst du nicht mit hier 100 Euro, da 100 Euro, da was weiß ich, lauter Vollgas-Narrische umeinander schmeißen. Sagst, hey, habe die Ehre, Birger, du, hey, was du da machst, das find ich gar nicht so schlecht. Da drück ich auf den Daumerling nach oben. Du, das freut mich narrisch. Mal ganz im Ernst, vielen herzlichen Dank, ihr wisst es, wie jedes Mal. Es bedeutet mir sehr, sehr, sehr viel, dass diese ganze Zockerei so gut bei euch ankommt und so weiter. Deswegen werden wir auch noch eine Zeitl das so machen. Mir macht's einen Haufen Spaß, euch macht's einen Haufen Spaß. Von ganzem Herzen vielen, vielen, vielen herzlichen Dank. Solange das nicht so eskaliert wie vorher, dass die Leute mit 100 Euro hier und 100 Euro da umeinander schmeißen, ist alles cool. Lasst ein Like da, wenn's euch gefallen hat. Wenn's noch kein Abo da lassen habt, lasst ein Abo da. Wenn's die Glocke noch nicht aktiviert habt, drückt auf die Glocke da unten. Warum? Dann kriegt ihr quasi eine Benachrichtigung, wenn ich live gehe, falls euch das interessiert. Und für alle anderen auf Twitch, die lassen halt dann einen Follow da. Ihr wisst eh, wie's läuft. Leute, vergeht's gut. Weiter mit fucking Dead Space. So, fortsetzen! Ich möchte die Reise fortsetzen! Ja, toll, die Tür ist verschlossen. Was soll mir das helfen? Ah ja, stimmt, wir haben Hackerman. Hackerman! Naja, Hauptsache, da ist schon wieder der Blutfleck drin. Das ist das Allerwichtigste. Wenn ich jetzt da geradeaus viere gehe, da werd ich doch grad wieder von irgendwo angepimmelt. Na, da kommt er doch raus, hundertprozentig. Du Dreckerts, Arschlochviech, du Dreckerts. Oder? Nimmt Karten. Wieder, wenn du reinschießt. Herr Schröttle! Herr Schröttle! Herr Schröttle! Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad! Lieber Chat, einmal in den Chat hineinballern. Habe Dritt, Herr Schröttle. Herzlich willkommen beim Vergelt's Gott Squad. So. Nichtsdestotrotz, wenn ich das da zusammenschieß. Bin ich mir doch sicher, dass dieses Drecksviech da weiterhin rauskommt. Eine Werkbank. Hey, schau hie, vor 10 Jahr hat man auch schon Sachen gecraftet. Aufrüsten. Mit Energieknoten können Sie Ihre Waffen. Was in Gottes Namen 30 tut denn da so? Mit Energieknoten können Sie Ihre Waffen und Ihre Rig upgraden. Werkbank E, Energieknoten sammeln, weiter. Ja, dann machen wir doch das. Also, eine Hightech-Werkbank. Werkbank. Nein, oh, schieß mich tot. Der Plasma-Cutter. Was kann man da jetzt machen? 10 Punkte. Nachladen, a Punkt. Tempo, a Punkt. Mein Rig, Trefferpunkte, Luft, Stasemodul, Energie und Dauer. Was der man upgraden? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Unseren Plasma-Cutter, glaub ich. Der Plasma-Cutter ist eine gute Sache. Was ist denn das? Ach, das ist quasi wie so ein Skill-Knoten. Schau, das ist 10 Jahre alt, das Spiel, und ist gar nicht mal so schlecht gemacht. Schaden. Knoten diesem Schaltkreis hinzufügen. E, ja. Das wollen wir. Also das heißt, wir brauchen pro Punkt brauchen wir so einen Energieknoten. Okay. Okay. Hilft nicht. Aber das passt schon. Mehr Schaden ist immer mehr gut. Mal kurz eine Gaudi, Grütze, Fixspitze oder was? Warum wackelt denn da eigentlich immer alles umeinander? Kann das einmal aufhören? Warum ist da immer alles so laut? Oh, noch ein Energieknoten. Da schau her. Alter, der Sound. Fuck. Noch ein bissel upgraden. Ein bissel upgraden. Jawohl. Da tun wir doch unser Rig noch upgraden, hä? Bissel mehr Energie, bissel mehr Energie ist wirklich gut. Luft, boah, Trefferpunkte können wir ja ewig nicht upgraden. Kein angrenzender Knoten entdeckt. Anfrage kann nicht ausgeführt werden. Puh, Alter. Da leckst du mir am Arsch. Das ganze Stasemodul, da brauchen wir auch zwei. Spinnst du? Puh. Ja, keine Ahnung, dann müssen wir ins Rig investieren und zwar in einen Lara-Punkt. Das hilft ja sowieso nicht. Das hilft ja sowieso nicht. Irgendwann müssen wir anfangen. Das interessiert aber auch keinen, mir zerpimmelt man sowieso alles, was da ist. Wir haben ja die Oberzerpimmler. So, Werkbank, my ass. Was haben wir da drin? Medipack. Hey, Kreuzbot, vergeht's gut. Die Viecher sterben sicher schneller, wann er Ja, ich glaub auch. Ich glaub schon auch. Was müssen wir jetzt tun? Jetzt müssen wir wieder zurück, oder wie? Schauen wir mal auf Karten. Was sagt denn Karten? Also, den ganzen verfickten Weg wieder zurück. Bist du deppert? Gut, dann gehen wir den ganzen verfickten Weg wieder zurück. Genau, Isaac. Bring die Platine zur Monorail-Steuerung und setz sie in den Prozessor ein. Wenn ich das Monorail-System wieder Ja, Kniescheiben weggeschossen. Bitch, Kopf weggeschossen. Bitch. Weg mit der Kniescheibe! Alle! Hab ich nimmer mehr Schuss wie sechs? Möcht sie mich vielleicht ein bissel trollen? Puh. Ja, mach halt auf! Oida! Oida! Irgendwo da liegt was! Da macht er die scheiß Tür nicht auf, der Spacken! Zur Nervenberuhigung. Herr Boiling, Michael! Schieß auf die Kniescheibe. True Story. Und investier nur in den Plasma-Cutter und die Rig-Stase-Kinetic-Modul. Jetzt bin ich da. Ja, aber das mehr zum Investieren gibt's ja nicht. Vergeht's gut. Okay. Okay, Bitch. Bin schneller wie du. Bleib ja liegen. Speichern. Speichern, gute Option. Speichern, super Option. Du, da fehlt sich überhaupt nix. Da fehlt sich überhaupt nix. Super, super Sach. So. Da kommen wirklich alle 5 Meter irgendwelche Scheißviecher, gell? I moan schon. Herr Geibefe, die Musi da sich schon gscheit, was, die Musi da sticht schon gscheit ins Ohr. Ja, und jetzt is es wieder so leise. Hörst das? Jetzt is da zu. Tolle Sache. Platine fehlt. Was is jetzt? Was is jetzt? Hallo? Hey, i bin wieder da. Kennst das? Hallo? Da müssen mer Platine einstecken. Wird schon gehen dann. Computer der Monorail-Steuerung online. Monorail, Monorail! Schieb dir dei scheiß Monorail in dei Monoface, du Spacko! Und jetzt halt? Status, Platine installiert. Okay. Die Musi heißt nix Guts. Diese Musik heißt nichts Gutes, Kinder. Schee, da hat sogar Zeitung abgehaut. Oh, schon wieder eine. Was is da? Heavenly Bodies. I seh schon wieder Depf und, ja, i bin mir net so ganz sicher, aber i bin mir net so ganz sicher, vee Depf sin da net. Na, mag i net sagen. Na, keine Depf is aa nix, gell? So, jetzt schauen wir mal. Schiffsweites Monorail-System wurde reinitialisiert. Schiffsweites Monorail, Monorail. Ab sofort nach Vorschrift. Monorail fährt an der Flightdeck-Station ein. Monorail fährt irgendwo in ein Monorail-Deck ein. Und jetzt Monorail. Okay, wir sind jetzt an Bord und auf dem Weg zur Brücke. Gut gemacht. Seltsam. Die Quarantäne wurde gerade aufgehoben. Was immer in der Flight Lounge war, ist jetzt weg. Gut. Isaac, gehen Sie zurück zur Kellion und bereiten Sie den Start vor. Wir sehen zu, was wir auf der Brücke herausfinden können, und kommen nach. Wenn wir so lange leben. Das glaub ich nicht, dass Das ist doch Wahnsinn, Hammond. Selbstmord. Wir werden hier sterben. Ihr mangelndes Vertrauen in mich wurde zur Kenntnis genommen, Miss Daniels. Aber ich habe eine Mission abzuschließen und genau das werde ich auch tun. Mit Ihnen oder ohne Sie. Verstehen wir uns? Bringen Sie uns einfach lebend hier raus. I bin mir net ganz sicher, ob der lustige Glatzkopf namens Commander Schieß mich tot mitgekriegt hat, was da überhaupt los is. I weiß net, warum sich da keiner die Frage stellt: Hey, Kruzifix, warum rennen da eigentlich komische Viecher mit umeinander? Wo einer der Kopf so rundrum, weiß i net. Warum stellt denn da keiner die Frage: Hey, du, Entschuldigung, i mein, was weiß i schon, aber i glaub, da stimmt was net. Wo soll i jetzt hin? Ah, wieder zurück. Also quasi da, wo wir hergekommen sind. Okay. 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 Aber da waren doch aa schon so Viecher. Okay. Schnell, schnell in den Aufzug. Aufzug. Es wundert mich jetzt fast, dass da nix passiert is. Das wundert mich ein bissel. Entweder eskaliert's jetzt dann gleich Vollgas. Oder i weiß es aa net. Gut, gesehen hab i nix, gesehen hab i nix, gesehen hab i nix. Das lenkt mich doch bloß wieder von irgendeinem Scheiß ab, das Mistviech. Verpimmelung! Da kriegst so einen Adrenalinschub, wenn diese Drecksviecher daherkommen, dass ganz aus is. Kruzifix, Alter. Ah, die Lichter. Also du musst immer bedenken, das Spiel is 11 Jahre alt. Kruzifix, is das gut gemacht. Kruzifix, is das gut gemacht. Da waren doch aa irgendwelche Viecher drin. Da waren wir am Anfang. Isaac. Wir haben es auf die Brücke geschafft. Das ist ein Albtraum hier. Kein einziger Überlebender. Wir versuchen uns zum Hauptrechner durchzuschlagen. Wünschen Sie uns Glück. Kreusel, vergeht's gut. Sie, Herr Senftel. Frag mich, warum rennen da überall so komische, kreiselige Viecher umenanner? Sie, Entschuldigung, Herr Senftel, wieso rennen denn da überhaupt? Ah, von oben net mit der Kamera hier, damit ich ja keinen Schlaganfall krieg. Sie, Herr Senftel, Entschuldigung, da rennen lauter, weiß ich nicht, seltsame Viecher umenanner. Könnten Sie da mal schauen, was da los ist? Die meinen, die haben ein, zwei Leberkäskrapfen zu viel gefressen. Bin mir nicht sicher. Aber was weiß ich schon. Was weiß ich schon. Wir rennen umenanner, wir rennen umenanner und sammeln mer Scheiße. Na freilich. Na freilich. Oh, da kann man speichern. Speichern ist gut für uns. Ich hab nämlich keinen Bock, den Scheißweg, wenn irgend so ein Bossviech mit Sicherheit irgendwann einmal kommt. Mag ich nicht, mag ich nicht nochmal, mag ich nicht nochmal. Gute Sache, gute Sache. Dann müssen wir zurück aufs Schiff. Wo, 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 wo? Her mit der Plasma-Mun. Ich hab irgendwie das Gefühl. War jetzt aber die Musik schon ziemlich viel grasser für das kleine Tschernobyl-Viech da. Na, steig ich nochmal sauber drauf. Fresse auf den Bordstein! Kennt das jemand? Weiß jemand, wo das her ist? Da müssen wir doch rein, oder? Ja. So. Laden! Ich möchte laden! Monorail! Schadensbericht laden, ja. Feindliche Lebensform entdeckt. Füllungsschaden erheblich. Sofort räumen. WTF, Alter! Alarm. Kollision in der zentralen Hangarbucht registriert. Rettungstrupps wurden informiert. Wo muss ich denn jetzt hin? Was ist da unten los? Was ist mit dem Shuttle passiert? Was ist da unten los? Halt doch dein dummes Maul, du Trottel! Der einzige Weg, das Schiff zu verlassen. Kendra. Nein, Hammond! Das ändert alles! Lassen Sie mich doch nachdenken. Haben Sie Zugriff auf den Hauptrechner? Sie chillen Sie hier in die Basics da, wo auch immer die sind. Ich kann nicht auf die Primärsysteme zugreifen. Dafür bräuchte ich die Autorisierung des Captains. Und wo ist der Captain? Hier ist Captain Benjamin Mathius. Aufenthaltsort: MedLab. Status: verstorben. Was? Wie? So, wir haben die grad mitgekriegt, was da passiert. Ich habe keinen Zugriff auf diese Informationen. Finden Sie den Captain, dann haben Sie auch seine Rig. Und mit seinen Autorisierungscodes habe ich Zugriff auf diesen Rechner. Shit. Ja, nicht einmal. Ich schicke Ihnen die Monorail zurück. Gehen Sie zur Krankenstation und finden Sie seine Rig so schnell Sie können. Was war das? Halt! Toll! Ich weiß nicht, ob die gecheckt haben, was da grad passiert ist. Wo muss ich jetzt überhaupt? Wo muss ich jetzt überhaupt hin? Zur Krankenstation. Wo ist die Krankenstation? Ja, immer der Nase nach. Leit, immer der Nase nach. Dann rennen wir halt einfach immer der Nase nach. Mach ja das Licht aus. Ich weiß nicht, ob die verstanden haben, was grad passiert ist. Ich bin mir nicht sicher. Ich bin mir nicht sicher. Unser Raumschiff ist kaputt. Also wir können uns sowieso eigentlich zum Sterben hielegen. Wenn's ist. Also keine Ahnung, was die, warum hatten die, weißt, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Haben wir mal wieder sauber die Arschkarten gezogen. Der klassischer Montag. Klassischer Montag, Freunde der Sonne. Was ist das? Kann ma do was aufmache? Ja, her mit die Credits. Was tu ich eigentlich mit scheiß Credits? Weiß jemand, was ich mit scheiß Credits tu? Wo müssen ma hin? Do müssen ma hin. Mache ma auf. Herr Gerwin! American History X. 100 Prozent korrekt. Das Spiel is sehr anstrengend. Es is net so anstrengend wie Visage, aber es is anstrengend. Hab ich net damit gerechnet. Ich hab eigentlich gemeint, ja, mei, a 11 Johr altes Spiel, des wird schon passen. Wird schon passen, Visage haben ma aa geschafft, is gar net so tragisch. Is net so tragisch. So. Was is des? Shop! Ha! Shop! Kaufen Sie neue Waffen und Gegenstände im Shop und legen Sie weitere im Safe ab. Herr Koppetz! DRRT, dätst du mir en Gefoin, du und mei Freindin grießen. Grießen! Und vui Spaß noch mim Spüi, strahlendes Gesicht. Merci für dein Fünfer. Und Special Grease an dei Freindin. Und danke, danke, dass du mir wirklich viel Spaß in dem Spiel wünschst. Ich hab aa des Gefühl, dass ich noch viel Spaß in dem Spiel hab. So, wir haben en Shop. Jetzt werden wir mal schauen, für was wir die Credits brauchen, Leit. Hey, ich mag neie Waffen, ich hätt gern e Motorsaag. Gibt's e Motorsaag? Des wär geil. Hochleistungsfräse für Mineralien. Ich mag koi Hochleistungsfräse für Mineralien. E Strahlenkanone, Slicer mit breitem Strahl und zeitgesteuerten Minen. Not bad. Militärisches Sturmgewehr mit hoher Feuerrate. Anzug Level 2. Erweiterte Inventarslots und Panzerung brauchen wir net. Plasmaenergie kann ma do kaufen, Energieknoten kann ma do kaufen. Hoppla. Kaufen Medipacks, Stasi-Packs. Stasi. Ab jetzt heißt's Stasi-Packs. Safe, Inventar, Shop, was kaufen wir uns? Auf was haben wir Bock? Strahlenkanonen. Ich glaub, so ein Laser wär schon ganz geil. Ich glaub, den kaufen wir uns. Kaufen wir uns den. Weiß net. Ja. Was kostet die Welt? Du hast einmal her das Ding. Plasmaenergie. Plasma, brauchen wir Plasmaenergie? Ey, ja. Nein. Die Viecher lassen das eh weg. Die lassen das eh weg vorhin. Das ist gut. So, wie wechselt man das? Du, wir sind Inventar jetzt aufmachen. Boah, leck, Alter, was ist das? Der Moni haut ganz schön zu. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Wo müssen wir hin? Drauf geschissen, wo müssen wir hin? Die Werkbank brauchen wir auch nicht, den Knopf haben wir noch nicht gefunden. Monorail-System lese ich schon wieder. Aufgabe erfüllt. Ich hab gar nicht gewusst, dass man Aufgabe erfüllen kann, aber gut. Abgeschlossen. Kapitel 1. Neuzugänge. Abgeschlossen. Zuckerl, Alter, Zuckerl. Fortschritt speichern. Freilich speichert man den. Kapitel 1, Neuzugänge. Slot hier, da, hier. Hau rauf. Hau rauf, Alter. Tja, ich hab das Gefühl, jetzt wird Schwierigkeitsstufe 2 erreicht. Wo müssen wir jetzt hin? Ah, da liegt einer. Wer liegt da? Wer liegt da? Servus, grüß Gott! Alles in Ordnung, McCoy. Er ist hier. Du brauchst keine Angst zu haben. Hier werden Phaser, Gamsblut, vergelt's Gott für den Euro. Ich wusste, du würdest kommen, wie du's gesagt hast. Ich habe das hier für dich aufbewahrt. Kann ich jetzt gehen? Kinese-Modul. McCoy will mich zum Shuttle bringen. Setzen Sie. Also, ich mag dich ja nicht enttäuschen, lustige Frau im weißen Anzug, aber ich glaub, dein Kumpel hat keine Arme und Füße mehr. Und auch keinen Kopf. Also er ist quasi nur noch ein Torso. Es tut mir wirklich leid, aber das ist so. Setzen Sie Kinese ein, um Objekte bewegen oder zu werfen. Ist das quasi so was wie in Half-Life 2 Gravity Gun? Huaha! Zielmodus Objekt greifen mit F, E weiter. Okay. Absolut geil, Alter. Absolut geil. Hier. Bam in your face. Straight to your face. Oh, geil. Kann man da Leichen schmeißen? Bitte. Bitte, lieber Gott, sag, dass man Leichen umeinander schießen kann. Bitte sag mir, dass mir jetzt Leichen umeinander. Da han lauter Maden, siehst du das? Oh, leck, Alter! Very nice. Very nice. Very nice. Ja, was muss ich jetzt tun? Was ist jetzt halt? Schemata. Heben Sie Schemata auf, um dem Shop Objekte hinzuzufügen. Ja, okay. Jetzt ist so und so aufgekommen. So, jetzt muss ich mal den Weg frei machen. Inventar ist voll. Wie, Inventar ist voll? Was soll ich da jetzt dort halt? Benutzen. Ich weiß zwar nicht, was es mir bringt, aber ist ja wurscht. Flammenwerferschema. Wir haben einen verdammten Flammenwerfer. Wer braucht aber einen Flammenwerfer, wenn man eine Gravity Gun hat? Da ist er, da ist er. Jetzt tu einmal das auf Zeiten, das Klump. Auf Zeiten damit. So. Aufmachen. So, wir haben bestens gewappnet für alle, alle. Isaac, sind Sie noch da? Wir wurden angegriffen. Kendra ist tot. Gerade war sie noch hier und dann. Ich kann nicht glauben, dass ich sie verloren habe. Wir können das noch schaffen. Bringen Sie mir die Codes von der Rig des Captains und dann suchen wir Nicole. Die Crew hat die Tür zum Erste-Hilfe-Flügel verbarrikadiert. Sie müssen sie sprengen, wenn Sie zum Leichenschauhaus wollen. Besorgen Sie sich Thermit in der Medikamentenausgabe und ein Shockpad aus der Zero-G-Therapy am Ende des Flurs. Geil, Biffy. Mit diesem Rauschen ist die Kommunikation zwecklos. Kadaver Kaliber 3000. Weiß nicht, makaberer geht's nicht, aber ist genau mein Humor. So, was haben wir jetzt da? Was ist das da alles? Benötigt Thermitbombe. Okay. Also wir müssen quasi wieder straight irgendwo durch. Da haben zwei Shops, keine Ahnung. Okay, da gibst du mal die Credits her. Dann stecken wir mal das Schemata in den Shop. Hans, vergiss nicht, get the Flammenwerfer, Hans! Get the Flammenwerfer, Hans! So, kann ich jetzt das Schemata da reinstecken? Herr Feuerwehr, foi, foi! Grüß Jens! Grüß Jens! Jens! Ich hab Jens! Flammenwerfer, was kostet der Flammenwerfer? Tu jetzt mal einen Flammenwerfer her, Stasi-Pack. 11.000, Alter. Herr Berni, na ja, auch der Psychoblick ist ein Zwickel wert. Vergeht's dir wieder mal. Ich krieg quasi von dir aber Donations für irgendwelche Blicke. Ich kann aber nicht mehr wie den. Und den. So, schau jetzt, bis der Stream go ist. Flammenwerfer können wir uns noch nicht leisten. Aber wir können speichern. Das ist gut. Das ist gut für uns. Ja, das ist gut für uns. Ja, ja. So, da haben wir noch was. Ja, freilich steigen wir da drauf. Strahlmunition. Ich weiß nicht, was man sagen möchte mit Stahlmunition oder Strahlmunition. Lebenserhaltung, irgendwas. Was weiß ich nicht, wo müssen wir hin? Da müssen wir wieder raus. Wir müssen wieder raus. Was ist da? Alle Waffen verfügen über einen alternativen Feuermodus. Sekundärfeuer. Alle Waffen verfügen über einen alternativen Feuermodus. Sekundärfeuer, rechte Maustasten, Leertaste. Granaten geschossen. Ich bin aber viel mehr fürs Leichenkaliber. Da gehst her. Da gehst her, das erste Viech, das kommt, kriegt gleich einmal einen sauberen Brustkorb, einen sauberen Torso in die Fresse. Du Spackenviech, da gehst her. Ja, ich seh dich schon. Ich seh dich da schon ums Eck. Was passiert, wenn ich die Leichen durchschieß? Na, geht wieder. Noch auf. Ja, ja. Noch auf. So, die nehmen wir mit. Noch auf. Die nehmen wir mit. Da ist her. Oh Gott. Lass mal liegen, der kann auch nichts dafür. Der kann auch nichts dafür, dass er ein bisschen kaputt ist. Wo müssen wir jetzt eigentlich hin? Da müssen wir hin. Okay. Okay. Ah, der Staudhammer. Das ist ein Flammenwerfer. It werfst Flammen. Gefährliche Anomalie registriert. Quarantäne wurde aktiviert. Lauf! Allemann hat's halt emal sauber zerpimmelt, dät ich sagen. Oh. Wo müssen mer hin? Oh shit, oh shit. Hey, was ist denn dein Problem? Alter. Was stimmt denn mit dem Spiel nicht? So eskalieren, Alter. Was hat mei Trumm da für ein Problem? Falsche Richtung, Freunde, falsche Richtung. Alter, was geht denn? Hammer's jetzt? Quarantäne aufgehoben. Hammer's jetzt? Alter. Hammer's jetzt? Ich glaub, unser Riesenplasmaschneider ist gar nicht so cool. Aber wahrscheinlich hätt ich einfach a Granaten hinwerfen sollen. Alter, Munition! Gibt's mal Munition? Alter. Mister Wake, von Herzen gefühlt, wirklich, das ist so Gustl, it gustelt gute Laune. It gustelt gute Laune. Was in Gottes Namen geht da unten vor sich? Ich glaube, das trifft es ganz gut, Doktor. Gottes Werk. Ich bin mir nicht sicher. Wir müssen annehmen, dass die Probleme der Kolonie in irgendeiner Weise mit dem Marker zusammenhängen. Sie können annehmen, was Sie wollen, aber lassen Sie mich da raus. Der Marker ist ruhmvoll und göttlich, und Sie wissen das. Gottes Wege sind rätselhaft. Wie dem auch sei, wir werden ihn morgen an Bord haben. Dann können Sie ihn analysieren, wie Sie wollen. Warum so beunruhigt? Beunruhigt? Captain, da unten sterben Menschen. Sie töten einander. Ist dieser Irrsinn die Transformation, die Unitology uns lehrt? Doktor Terrence, wenn viel auf dem Spiel steht, ist die Gefahr immer groß. Und hier ist sie gigantisch. Alles könnte sich verändern. Es war so klar, dass wieder irgendein Psychopathen- Genau das beunruhigt mich. Wie soll ich sagen, irgendein Psychopathen-Gottes. Was scheppert denn da schon wieder irgendwo an die Tür owwe? Kann mir das etwa sagen? Es war so klar, dass wieder irgendein Doktor Gottes Werk vollbringt und irgendwelche Psychopathenscheiße verursacht. Das war so klar. Gut, das war aber 2008 auch noch was Neues. Also das war something new. Öffnen! So, hammer jetzt alles da herin. Ha, Tommy K., fressen wir den Zwickel. Alles niedergemaht, ja, ich hoff's. Also ich glaub, dass ich bei dem kleinen Cutter bleib. Der große Cutter gefällt mir nicht. Was hat denn der eigentlich für ein Sekundär-Ding? Achso, das ist quasi sein Sekundärfeuer. Ich kann das so drehen und so drehen. Ja, ich bin mehr so der Freund von dem Querding, da triff ich besser. Was tut denn da so? Herr Gamsblut, ein geschmeidiger Stil, dann schaut das Gesindel alt aus. Ja! Aber das, glaub ich, hat man in der Zukunft, hat Stil keine Zukunft. Da, wo wir da sind. Ist das da? Ja, immer her mit dem Schrott. Immer her mit dem Zeug. Audiolog. Ich konnte Jurgens endlich überzeugen, mir den Videofeed von der Kolonie zu zeigen. Und was ich gesehen habe, war unvergleichbar, atemberaubend. Die Bergarbeiter wurden zu etwas Außergewöhnlichem. Ich muss mehr darüber wissen. Und selbst wenn der Gläubige in mir einer von ihnen werden will, will meine wissenschaftliche Seite ihre Geheimnisse lüften. Ich muss einen dieser Nekromorphen, wie Kyne sie so nüchtern nannte, untersuchen. Ich muss diese Infektion aus erster Hand erleben. Da wollt ich nicht hin. Patienten aus der Kolonie. Da wollt ich nicht hin, Kinder. Da wollt ich nicht hin, du. Da wollt ich nicht hin. Da muss ich. Ja, da geht's weiter. Da geht's weiter. Da haben wir Speicherstation. So, das hammer mal en Scheiß aus dem Spind. Wann gängen eigentlich die anderen Spinds auf? Gängen die irgendwann später auf? Muss ma da, wiederholen sich die Gebiete da irgendwie? Keine Ahnung. Was ist da los? Was wird da gespielt im ganzen Haus? Kein Dead Space. Pui, pui, blö. Speicherstation, hallo! Ich möcht das speichern, möcht ich. Verstehst mich? Verstehst mich? So. Speichert. Mund abputzen, weiter geht's. Mund abputzen, weiter geht's. Servus, grüß Gott, ich bin der Birger, du, ich war zum Putzen da. Is fucking. Hilfe! Um Gottes Willen! So helfen Sie mir doch! Hilfe! Aha, wieso denn kleine Babys? Alter, wieso denn kleine Babys? Warum, Mann? Warum müssen es immer kleine Babys und kleine Kinder sein? Warum? Kann mir irgendjemand mit vernünftigen Argumenten erklären, warum es immer kleine scheiß Tschernobyl-Babys sein müssen? T-Mann, vergelt's Gott für den Zwickel, so ist auch lustig mit dir, mach weiter so. Ich streng mich an, vergelt's Gott für den Zwickel. Warum kann ich da nicht einfach reinballern und so? Ach, gib doch mal die asslige Scheiße, was soll denn das? Ja, außerdem hast du einen sauber großen Kopf. Verdammte Tschernobyl-Babys. Furchtbar. Was? Okay. Okay. Sicherheitshalber steigen wir noch mal drauf, wenn's schon so schön neben der Kiste liegt. Was ist denn eigentlich das da? Anstrengend, meine Damen und Herren. Anstrengend. Was ist? Was soll die Musik? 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 Ah, Chernobyl Baby! Ah, Chernobyl Baby! Chernobyl Baby! Chernobyl Baby! Hey, magst du sterben? Alter, wie viel Schuss hat das jetzt ausgehalten? Fünf? Na, kein Babygeschrei, bitte, na. Und was sind das da für Automaten? Kann man sich da Arm und Füße außerlassen, oder was? Oder Beine weg, dann san's kaputt, zwinkerndes Gesicht. Goalie 94, Alter, schießt denen die Arme oder Beine weg. Ich weiß eh. Ich weiß eh. Ich hab mir gedacht, wenn ich einer straight in die Fresse schieß, dass das einem kleinen Baby vielleicht irgendwie weh tut. Offensichtlich ja nicht. Vergelt's Gott für deine Donation an dieser Stelle. So, haben wir's jetzt mit irgendwelchen scheiß Chernobyl-Babys, die irgendwo aus die Reagenzglasl rausspringen? Und warum ist denn immer dieselbe Scheiße? Immer dieselbe Scheiße. Warum lernen denn die Leute nix? Warum lernen denn die Leute nix? Wenn man Leute irgendwelche Scheiße spritzt, dass sie irgendwie mutieren und komischen Tschernobyl-Scheiß machen. Wo müssen wir überhaupt hin? Schauen wir mal auf Karten. Schauen wir mal auf Karten. Achso, sind wir quasi eh gleich da. Okay. Sind wir eh gleich da. Links können wir speichern. Das ist gut. Das ist gut für uns. Weg mit dem Schund. Mach auf die Tür. Chernobyl Baby. Wo? Chernobyl Baby. Ich hör dich doch. Herr Geibiffi, Birger, nix, Damen und Herren. Aus. Oh, scheiße, stimmt. Burma und Dirndl, Burma und Dirndl. Thermit, Aufgabe erfüllt. Okay. Das Thermit, das Sie gefunden haben, sollte sich durch die Barrikaden fressen können. Benutzen Sie das Shockpad, um es zu zünden. Ich hoffe, ich kann die Stellung halten. Ich höre da nämlich was Großes kommen. Ich höre da nämlich was Großes kommen. Ja, ganz tolle Wurst. Ganz tolle Wurst, wenn man da was Großes, was Großes. Was haben wir da? Oh, Energieknoten, der ist gut. Bernie, vergelt's Gott für den Zwickel. Geh her, bist deppert. Geh her, bist du deppert, ich hör die ganze Zeit irgend so ein Scheiß. Irgend so ein Scheiß. Ich kann kein Österreicher. Ich kann kein Österreicher Dialekt. Bin kein Österreicher. Warum hör ich das da drin umeinander schäbern? Ich mag das da drin nicht umeinander schäbern. Hey, wo muss ich denn überhaupt hin? Ja, natürlich muss ich da rein. War ganz, ganz was Neues, wenn nicht. Servus, grüß Gott, ich war wieder da. Da haut's an die Tür rein. Was möchte denn das jetzt von mir da? Das ist verarschen. Was tut denn der so? Strahl mal hier. Alter, was tut denn da? Ich hau ab. Hau ab, lauf einfach davon. Du, ist mir scheißegal, ich lauf davon. Ist mir scheißegal, ich lauf davon. Nachladen. Wo müssen wir hin? Okay. Mach auf jetzt! Ich seh die ganz genau, Chekhov. Ich seh die ganz genau. Was ist denn jetzt wieder? Ich kann net drauf schießen, weil er die Waffen automatisch wegtut. Hinfort, Schelm! Wo ist da Mun? Was ist das da? Stasistation? Haben wir keine Stasistation mehr? Wieso kann ich das da nicht benutzen? Was ist das da? Kann ich das da nicht benutzen? Ich weiß nicht, was das bedeutet, aber gut. Versteh ich nicht. Versteh ich nicht, ist vielleicht aber auch gar nicht so wichtig. Weiter geht's. Evacuate this area immediately. Ja, ganz. Was in Gottes Namen 30 war das? Was in Gottes Namen 30 war das? Und warum schaut das nach Bossraum aus da? Hau bloß ab! Wo muss ich hin? Kinese-Symbol. Verwenden Sie Kinese bei schweren Objekten, die mit diesem Symbol gekennzeichnet sind. Kinese-Symbol mit Magnet. Okay. Wie war das? So. Okay. Mein Gott, diese Scheißmaus! Möchtest mich du verarschen? Wo kemmen denn die Viecher allweil her? Und dann rollen die ganze Zeit Sachen umeinander. Was ist das da? Schaut mir nach em Stromkasten an. Was tu ich mit dem? Ah ja, den muss man mit Sicherheit da einstecken. Ey, wir haben sicher die Sherlocks, Alter. Wir haben sicher die Sherlocks, da, rein mit dir. Ui. Oh, du Sepp, vergelt's Gott für den Zwickel. Moder, mit dem vierten Moped bis in drei Hälften vierteln. In drei Hälften vierteln. Lastenaufzug. Was tut denn da wieder so? Hör halt auf! Ja, wie soll ich jetzt da rumkommen? Muss ich. Easy! Easy! Was, wo, wo? Ja, ja. Ja, mach vielleicht einmal dein Kopf runnerfallen, du Mistvieh! Kruzifix, bist du behindert oder was? Ja, verpiss dich wieder da, wo du hergekommen bist, du. Du Arschloch, du Grindix. Ich versteh noch nicht so ganz, warum die Viecher manchmal so viel aushalten am Kopf und manchmal gar nicht. Ja. 100%. Weiter geht's. 3, 2, 1, Hackerman. So, wo hammer denn überhaupt? Wo müssen mer überhaupt hin? Was, da draußen hätt mer speichern können? Speichern is, glaub ich, gar kaa so schlechte Idee. Schau mal, gehn mer da nochmal zurück. Gehn mer da nochmal zurück. Was is das da? Ich weiß nicht so ganz, was mir das Ding da sagen möcht. Ich weiß aber nicht, was mir das Ding sagen möcht. Is mir jetzt aber egal. Speichern möcht ich. Wo is denn der Speicher drum? Hallo? Servus, ich bin der Birger, du, ich dät gern zur Sicherheit, ne wa, zur Sicherheit einmal schnell da anne speichern. Ne wa? Lasst mich mal nochmal zurück, weil da mein ich, da war irgendwo ein Speicher drum. Lasst mich mal sauber einspeichern. Sauber einspeichern ins Viech, damit nix passiert. Du, damit nix passiert, speichern mer jetzt einmal sauber ins Viech ein. Und was ich einmal anmerken möcht, is Zero Death! Wir haben noch kein einziges Mal gestorben. Wahrscheinlich hätt ich jetzt mal ausschalten sollen. So, irgendwo is doch da ein Speichern. Omet, möchtst mich jetzt verarschen? Ich war doch da grad. Is da noch was gelegen? Was is da los? Herr, Scheiße, ich hab deinen, Jana, Janina, Jan, ich hab deinen Namen vergessen, es tut mir leid. Stase funktioniert auch bei schnelle Viecher. Stimmt, da war was, das is mir sogar gesagt worden. Aber dann war's ja langweilig. Sag's, wie es is, dann war's ja langweilig, dann kann's ja jeder. Dann kann's ja, oh, eine Werkbank, da schau. Da können mer upgraden. Upgraden dun mer einmal. Upgraden dun mer einmal. Was haben mer da? Plasma-Cutter. Draufgeschissen, Chinesen-Modul. Braucht auch keiner. Plasma-Cutter. Den brauchen mer. Und zwar Schaden. Hier, Schaden. 2 Punkte erhöht. Was is das da? Damit wird Ihr Tempo um minus 0,2 Sekunden erhöht. Was für Tempo? Das Schusstempo, oder was? Ja, is ja völlig Banane. Wir müssen auf alle Fälle das da einmal auf alle Fälle ausbauen. Das is gut. Außer, wo is jetzt dieses Speichern-Modul? Hallo? Hey, das schreibt wieder nicht auf den Kopf, auf die Hax und auf den Arm. Also interessiert's das quasi gar nicht. Ich versuch ja immer auf den Hals zum Zielen. Das is jetzt so schön an der Wand geklebt, das Viech, und hat mir so schön an den Hals hergehalten, dass ich mir denk, da weißt du was, da schießt jetzt auf den Hals. Also nix Hals, sondern immer nur Gliedmaßen. Okay, okay, ich nemm euch beim Wort, Leute. Ich nemm euch beim Wort. Da müssen wir wieder uff. Also wenn da herum das Chinesen-Modul is, nein, nicht das Chinesen-Modul. Speichermodul, da rechts soll man speichern können. Ich seh nix zum Speichern. Seht da irgendjemand was zum Speichern? Ich nicht. Ich seh nix zum Speichern. Ich seh da nix zum Speichern, beim besten Willen nicht. Ja, was soll? Kenn di durch mein Lehrer, der hat uns How-to gezeigt. Was? Kenn di durch mein Lehrer, der hat uns How-to. Sagst du bei deinem Lehrer einen schönen Gruß, bester Mann am Platz. So, grip that shit, fast da um. Da is ein Speichern-Modul. Tja, Birger, blind wie man kennt, hilft sowieso nicht. Hier, speicher rein ins Viech. Speicher rein ins Viech. Speicher rein ins Viech. So. Ich sag's euch noch ungern. Sag's euch noch ungern. Ich sag's euch auch noch ungern. Aber schaut's mal auf die Uhr. Schaut's mal auf die Uhr. Hier. Diesen hier. Schaut's mal auf die Uhr, Leute. Schaut's mal auf die Uhr, Leute. Ja? Sagt euch das was? Sagt euch das was? Sagt euch das was? Ich weiß schon, jetzt flippt der Chat gleich wieder aus und sagt: „Na, warum nur, warum?“ Aber das hilft uns alles nix. Du, das hilft uns alles nix. Du, das hilft uns nix. Da müssen wir jetzt einmal speichern und da müssen wir sagen, hey, Entschuldigung, Leute, du, es is 5 vor Nesquik, Zeit zum Umrühren, ne? Verstehst mich? Verstehst mich? Was mich super gut gefreut, was mich super gut gefreut is, dass das Spiel ziemlich Laune macht. Ich hoff, euch auch. Also es is was anderes. Man merkt natürlich, dass es 10 Jahre alt is. Ja, das merkt man ein bissel. Aber wenn ich mir so dran denk, dass wenn ich vor 10 Jahren gespielt hätt, da wo's sowas quasi in derer Form noch nicht gegeben hat. Holy shit, meine Damen und Herren, da verstehe ich jede Aufregung um dieses Spiel, weil da damals, glaub ich, Leute gestorben sind. Sehr viele Leute schreiben übrigens, vielen herzlichen Dank. Jetzt pass auf, hör geil, Biffy. Was hast du mir letztens Birgerin gegrüßt? Ja, hab ich tatsächlich. Sie hat zwar so geschaut, so. Wer? Aber ich hab's gewusst. Ich hab's gewusst. Heit hast du's sogar gesehen kurz. Das war die schwarze Figur da hinten in der Tür. Vergelt's Gott, Leit, is gut jetzt mit Donations, es war heit schon wieder sauber z'viel, sauber z'krass. An dieser Stelle nochmal, wenn euch gefallen hat, was ihr seht, dad's mich narrisch freuen, wenn's en Daumen nach oben da lasst. Das is mir das Allerliebste. Michi, grüß einmal die Leit vom Neikofner Heisel. Ich grüß die Leit vom Neikofner Heisel, was auch immer das für ein Heisel is. Ich frag mich da, wo is ein Heisel? Vielleicht in Neikofer. Wahrscheinlich. Bin mir nicht sicher. Vergelt's Gott für dei Donation. So. Spiel macht Spaß. Ich hoff, euch auch. Ja. Tja, was soll ich jetzt da sagen? Mittwoch geht's weiter. Um 8. Bin grad dabei, übrigens auch, dass ich en Visage-Zusammenschnitt mach. Ich hoff, dass ich da morgen damit fertig wir. Und dann geht er entweder am Donnerstag online oder am Wochenende. Selbiges, glaub ich, ihr schreibt's grad auf Twitch. Das hat sie übrigens auch immer sehr, sehr fleißig mit Clips machen. Das is übrigens Gold wert, weil aus dene Dinger kann ich einen wunderbaren Zusammenschnitt und ein Video draus machen. Deswegen immer fleißig clippen. Wär natürlich toll, wenn's nicht jeden Scheißdreck clippt. So spät, ja? Zolli! Mister Zolli, Mister Zolli, Mister Zolli. Vergelt's Gott für dei Mitgliedschaft im Volli, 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 Vollbier-Squad, Vollbier-Squad, merci dir, merci dir. Bitte schreibt's mir zum Abschluss einmal sauber in den Chat ei. Hab ich dritt, Mister Zolli. Und vergelt's Gott an alle anderen neuen Mitglieder natürlich auch, die heit dazugekommen sind. Weißt du eh, was is. Sprockchick 90, merci für den geretteten Montag, Andrea und Laura. Andrea und Laura, wenn ich wirklich euren Montag retten kann, dann weiß ich auch nicht, dann is meine Aufgabe erfüllt. Bernie, der ist für die Aktion von der Biergrill. Ich geb ihr den Zwickel. Den geh jetzt viere und wirf ihr en Zwickel auf den Kopf. So. Aber weißt, was ich jetzt tue? Sie liegt jetzt garantiert im Schlafzimmer. Und wir haben ein riesen Herzi, übrigens, ein Wurstsalat macht man mit was? Cervelat, was is denn Cervelat, Alter? Ich weiß ja nicht, was Cervelat is und was is da in der Schweiz treibt. Aber ich mach meinen Wurstsalat mit einer Lyoner. So schaut's aus. Grüß nochmal bitte geschmeidige Aktion. Also, okay, also grüß ma nochmal, jetzt versteh ich, ich hab jetzt grad gesehen, einen Namen erst gelesen. Mohe, da werd ich jetzt dahinter gehen. Is ja jetzt gut, Leit, ohne Scheiß. Felix, merci, merci, merci. Leit, es is mehr als genug. Es is eine absolute Frechheit eigentlich, mit wie viel Geld, dass ich da zugeschissen wir für euch. Ich sag's euch ganz ehrlich, ich sprich das aus, was sich wahrscheinlich die Hälfte von euch denkt. Das is eine absolute Frechheit, Leit. Das is eine absolute Frechheit. Hey, kannst du mich grüßen? Spaß, schau mal noch, was? Schau mal noch zum Ecki. Nein, ich schau jetzt nimmer zum Ecki. Keine Zeit mehr. Wir haben keine Zeit. Ich möcht vor 10 fertig sein. Wir haben noch genau 1 Minute 30 Sekunden. Damit der Stream nicht länger wie 2 Stunden dauert, sonst dauert's Verarbeiten auf YouTube so lang. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Was ich von der Donation-Sache halt, hab ich euch, glaub ich, sehr ausführlich am Anfang erklärt. Es ist jetzt 21:58 Uhr. Ich hoff, euch hat gefallen, was ihr gesehen habt. Falls ja, lasst einen Daumen nach oben da zum 100. Mal. Jetzt, der kostet euch nichts, ist ja nicht einmal eine Arbeit. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen an jeden einzelnen von euch. Wir sehen uns am Mittwoch um 8 Uhr. Dann geht's weiter mit Dead Space. Ja, dann tät ich sagen, verpiss ich mich jetzt, ihr schleicht euch ins Bett. Ich hoff, ihr kennt genauso gut schlafen wie nach Visage. Und ansonsten werd ich mich jetzt da an den Balkontier schleichen und werd einmal die Biergerind erschrecken. Herr Leffler, Cervels ist eine weiße Kalbswurst. Ja, haben wir wieder was gelernt. Haben wir wieder was gelernt. Hab ich nicht gewusst. Hab ich tatsächlich nicht gewusst. Keine Ahnung, weiß ich auch nicht. Ja, Leute, merci, merci, merci. Haut euch ins Bett, schlaft gut. Wir sehen uns am Mittwoch um 8 Uhr. Verzählt es morgen alle in der Schule und in der Arbeit, damit wir noch mehr Leute sind, die zuschauen. Je mehr, dass wir haben, desto lustiger ist. Und jetzt schleicht euch. Ist ja Ruhe jetzt. Titten. Ich weiß genau, wer das ist, der Tittenklingone. Zum Abschluss, wenn der Stream gar ist, druckt da jeder bei YouTube noch in die Suche eine Tittenklingone. Und danken dafür dert's mir am Mittwoch, weil's euch wahrscheinlich totlachen wird. Und jetzt schleicht euch, habe die Ehre, sagt zu einer Mam gute Nacht und seid freundlich und habe die. Bis Mittwoch um 8 Uhr.